Das ist das wohl bekannteste Ausbauerpaar für wirklich Offroad-Fahrzeuge mit einem Sternchen. Das ist vorne dran. Und ein kleiner Geheimtipp. Das sind Mücken, weil das Sternchen fährt deutlich über 80 km/h. Und da sind diese armen Mücken, die sind hier verendet auf dem Teil. Und er hat extra ein bisschen Klarlack drüber gemacht, damit die Leute wirklich ganz neidvoll vor dem Sternchen stehen und sagen, mein Gott, mit den 400 PS, die er hat er es geschafft, diese ganzen Mücken zu töten. Hier ist einmal die Edith. Ja, grüß dich Edith. Du kommst aus Wien? Ich komme aus Wien, ja, gebürtige Wienerin. Und du? Ich bin der Uli. Und du kommst aus? Baden. Es gibt badische und unsympathische. Ja, so ist es. Du hast ein Buch geschrieben, das kennt, glaube ich, jeder, der solche Fahrzeuge baut, denn das ist ein echter Klassiker. Tausende Male verkauft. Ulrich Dolde, Wohnmobile selbst ausbauen und optimieren. 1000 Tipps und Tricks für alle Wohnmobil-Selbstausbauer und Wohnmobiloptimierer. Da ist das Sternchen und das Sternchen war schon quasi überall, Ulrich, oder? Oh, leider nicht. Ne? Ich habe ihr versprochen, wir fahren um die Kugel und sie sagt immer, wann macht man das endlich? Ne? Und es war eigentlich bis jetzt nur in Nord- und Westafrika, aber ich arbeite dran. So, wir haben ein erstes Video gemacht, da haben wir euch mal ein bisschen vorgestellt. Jetzt machen wir eine Rundtour im Sternchen. Wie viele Leute durften da schon rein und gucken? Ach, schon ein paar, wir sind da nicht so. Mit der Kamera auch? Mit der Kamera auch, ja. Das heißt, ich bin K steht für Karlsruhe? Ja. Ja. So, das heißt, ihr habt irgendwo, ihr lebt ja jetzt quasi fast nur noch in einem Auto, aber ihr habt gerade ein Haus gebaut. Ist das nicht vollkommen abnorm für euch, so fest mit Steinen und so? Ja, schon. Wir haben es mehr mit Holz gemacht als mit Steinen. Aber wir wollten halt eine Homebase. Wir wollen eigentlich 2 Leben in einem Leben. Schreibe ich auch in meinem Buch im Vorwort. Nämlich ein Nomadenleben und ein normales Leben. Wobei normal bei uns immer ein bisschen was anderes ist. So, Netflix, Amazon Prime, Disney Plus, was nimmst du? Amazon Prime. Amazon Prime, warum? Weil ich selbst Käufer bin, User bin. Ja, es ist aber Amazon Prime. Das Sternchen ist schon ein bisschen älter, es ist abgewohnt, habt ihr gesagt. Aber ich nenne es einfach nur Patina. Hier neben mir ist jemand, denn ihr seid unglaublich dankbar. Ihr durftet das Sternchen ausbauen in einer Werkstatt, die, glaube ich, es kein zweites Mal so in Deutschland gibt, oder? Würde ich definitiv sagen. Vor allem der Tobias kommt ja wirklich aus dem Rallye-Bereich und der hat ja auch was drauf in der Hinsicht. Ja, also ich bin jetzt total beschämt, wenn die Edith das so sagt. Aber ja, nein, das ist das Mindeste. Ja, nee, also, pass auf, wir haben uns total lieb gewonnen. Wir arbeiten hier so, guck mal, das ist der Racetrack. Ja, Entschuldigung. Ne? Das ist dein Haufen, den du selber fährst, ja? Ja, unter anderem einer von denen. Der Trend geht jetzt zum Dritt-LKW, aber das kennst du vielleicht, ne? Ja, ne? Tobias Teichmann, du bist von 4Wheel24. Genau. Das ist eine wirklich gigantische Firma in Rheinland-Pfalz, in der Nähe von Haslos. Spessart, weißt du, wo der Spessart ist? Grenzt du zwischen Spessart und Karwendel? Oder es gab auch mal so, es gab doch auch mal so einen schönen Lieselotte Pulverfilm, ne? Das Wirtshaus im Spessart. Mal gesehen in der Jugend? Ist das noch Rheinland-Pfalz? Nee, das ist Bayern schon. Bayern, okay. Also du bist in Bayern und das ist ein Renn-LKW, da werden wir noch ein eigenes Video machen gleich. Das machen, ja. Oh, das ist so, aber heute, ne? Die beiden, die gehören ja wohl, ich sag mal, wenn die sterben, ja, dann wird garantiert dieses Buch in Gold auf ihrem Grab sein, denn Tausende haben das benutzt, Tausende haben da reingeguckt, da sind viele wirklich Praxistipps mit drin, die du auch natürlich selber gar nicht umsetzt, ja, weil du sagst, okay, ich schreibe das so rein und mach's dann selber falsch. Ja, ich meine, das ist alles bla und blubber, ne, und letztendlich, ich habe sowieso keine Ahnung und davon reichlich und habe ich jetzt halt auf 600 Seiten gebannt. Und also ich oute mich ja selber, wir können ja tatsächlich ein bisschen was und wenn wir sehen, dass wir Leute haben, die überhaupt keine Vorstellung haben, sag mal, hier mal das Buch vom Uli, kannst du von uns haben, ne, wir haben immer welche auf Lager im Bestand. Ab und zu gab es auch mal einen Rückläufer, der sich bei uns verirrt hat. Und wir empfehlen das einfach als Grundlagewerk, um eine Vorstellung zu kriegen, um was es überhaupt geht und eine gewisse Planungssicherheit zu bekommen, ne? Nach wie vor. Ne? Was ich interessant finde, das Buch ist äußerst gut geeignet, um zu wissen, was ich nicht kann. Denn ich habe es mir wirklich gekauft, habe gedacht, komm, ich mache mir ein Selbstbauprojekt, stelle mir da so einen LKW in den Garten. Dann habe ich das Buch gelesen, kam irgendwie auf Seite 70 und war voll felsenfest davon überzeugt, das kannst du nicht, weil ich bin ein sauschlechter Handwerker. Ja, also wenn man ein bisschen will, ich glaube mal, wenn die Motivation stimmt und der Traum, wenn du den Traum hast, dann kannst du alles umsetzen. Nee, ich wollte nicht und ich hatte keine Motivation. Du bist halt eine faule Sau, das ist alles, ne? Stimmt, ja, du hast es genau erkannt. Aber ich brauche dann so Leute, es gibt auch die Weichspüler-Version bei dir, man kann bei dir fertige Autos kaufen.
Es gibt fertige Autos, aber die fertigen Autos sind auch alles Konzeptfahrzeuge, die wir individualisieren. Ne? Also ganz normale fertige gibt es eigentlich nicht. Aber wir machen viele, viele Fahrzeuge, die innen leer sind und in Verbindung mit dem Uli, mit seinem Buch, mit den vielen Impressionen, die da drin sind und auch mit unserem Zutun entstehen dann wunderschöne Ausbauten, auch auf Kundenseite. Es ist tatsächlich so, dass wir also jetzt auch gerade in dem Fall hier, du bist auf dieses Holzkabinenauto gegangen, wir lernen da auch, es gibt mal Querdenker-Ideen auf der Seite von unseren Kunden, an die wir gar nicht gedacht haben, weil wir ja zu stark im Thema sind und damit teilweise auch Querdenken nicht mehr praktizieren. Ne? Das ist schon ganz cool. Und es laufen viele Informationen zusammen, wir spielen uns da gegenseitig auch die Bälle immer zu. Ne? Das ist was ganz Leckeres. Ja? Badisches Bier. Badisches Bier. Das ist Tannenzäpfle. Das teile ich auch mit niemandem. Ne? Das kennst du, Tannenzäpfle? Sagt mir nichts. Hier ist Simone. Empfehlen. Stell dir mal Das vor, sieht nach einem Spessarter Bier aus, muss ich du sagen. bist ja 22, das Sternchen. Könntest du dir vorstellen, mit einem Auto, mit deinem Freund zusammen die nächsten 5 Jahre mal unterwegs zu sein, wenn der irgendwie Papa würde ein bisschen Geld geben? Könnte ich mir schon vorstellen, ja. Hast du gehört? Wir können das ja mal üben, ne? Weißt du, dass du da mal reinkommst in das Thema, da fahren wir halt mal zusammen 14 Tage irgendwo hin. Ne? Und so, die Edith lassen wir zu Hause. Und dann Was sagt die Ede dazu? Ja. Das wird nicht passieren, oder? Nein, das glaube ich nicht. Das ist so. So, wir zeigen es mal gerade. Komm mal zu mir. Das ist das Sternchen. Es ist ein Leichtbaufahrzeug, so kann man sagen, denn das ist eigentlich ein Fahrgestell 9 Tonnen. 9 Tonnen, ja, 9,5 Tonnen und die Zielrichtung war 7,5. Sind wir knapp daneben ist auch vorbeigekommen, ne? Genau, ne? So, das heißt, er ist ein bisschen schwerer geworden, aber das ist nicht so schlimm, denn in die meisten Länder, wo ihr hinfahrt, spielt es gar keine Rolle. Was sind so Länder, wo es keine Rolle spielt? ja, Afrika interessiert überhaupt keinen, in Asien auch nicht. Also außerhalb Europas und wir wollen nicht in Europa, wir haben das Auto nicht gebaut, um in Europa Gibt rumzukurven. es einen Führerschein überhaupt in Afrika? Schon auch, ja. Also man sollte jetzt nicht ohne Führerschein hinfahren. Ne? Nein, aber haben die Afrikaner, brauchen die einen LKW-Führerschein? Sicher nicht. Ne? Ja. Also das interessiert, glaube ich, dort keinen Menschen, aber man soll es trotzdem nicht ohne Führerschein machen, aber ist jetzt nicht so ganz relevant. Ne? Wenn du den afrikanischen LKW siehst, wo irgendwie 96 Tonnen aufgeladen sind, da sitzen nochmal 200 Mann drauf. Also, Vorne ist ein Licht dran, das ist kaputt. Ne? Habe ich gesehen, auf den Philippinen, ey, was da alles rumfährt, ohne Licht. Die von meisten fahren ohne Licht. Das ist phänomenal, ja. Phänomenal. Strom sparen, ja, richtig. So, wir werden Sternchen angucken. Da sind viele Sachen realisiert. Das ist deine Doppelkette. ja, das sind die Ohrringe vom Die Sternchen. Ne? Ohrringe, darum sage ich immer, das ist ein Mädchen. So, die federn nämlich ein bisschen ab und das hat Simone schon gelernt. Warum federt das Ganze? Ja, also man kann es federt nicht, davon wüsste ich jetzt nichts, aber man kann es halt Höhen verstellen. Und wenn eben, ja, man setzt halt nicht auf, ne, weil sich das eben nach oben drückt. Es biegt sich. Das heißt, du kannst ja zum Beispiel, wenn du den Berg runterfährst, dann geht der Böschungswinkel. Das heißt, du kommst da unter Umständen hier an Bodenkontakt. Du hast hier vorne zum Teil, wenn du jetzt da über den Felsen fährst oder so, hast du halt hier, wenn das eine starre Treppe ist, dann haust du dir, die verbiegst du dir, ne? Ja. Oder sie bricht, je nachdem was für ein Material sie ist. Und das Ding gibt halt nach, wie man sieht. Und man hat halt trotzdem die Einstieghilfe, muss hier nicht im Spagat einsteigen. Ne? Ist auch aus Edelstahl. Rostet Ja. Und nicht. ist auch eine Erfindung vom Tobi, ne? Genau. Jetzt mal eine Frage, ist das hier eine degressive Farbe? Oder wenn ich jetzt zum Beispiel nach Afrika fahre, zum Beispiel, da empfiehlst du ja nicht irgendeinen Tarnfleck, oder? Sollte man Ja, nicht, das sollte man vermeiden. Ne? Weil, wenn du militärisch aussiehst, ist es halt schon ein bisschen kontraproduktiv, weil das Militär hat manchmal auch Feinde. Ne? Und bevor die dir die Karre unterm Arsch wegschießen, ist es besser, du bist irgendwie anders lackiert. Wir haben aber bevorzugt halt eine unauffällige Farbe und die hat sich auch bewährt. Wenn du das Sternchen aus einem Kilometer Entfernung in der Pampa suchst, dann findest du die Karre nicht mehr. Na, und ein weißes Fahrzeug leuchtet halt wie in der Sonne. Na, da bist halt nicht getarnt. Ne? So, Sternchen, wie kam der Name? Ja, ich würde mal sagen, das ist ein Himmelsgeschenk. Das kam vom Himmel. Kam vom Himmel. So, ich zeig's mal. Nee, vorne. wirklich eine Geschichte dazu. Ich habe einen Reisebericht geschrieben bei unserer ersten Reise und habe immer geschrieben von unserem Mercedes 914, damals war es noch 914er. Und die Edith sagt, das kannst nicht immer eine Mercedes 914 und Ding, unser Truck oder unser LKW. Und sie hat immer ein Sternchen hingemacht, ne, als Platzhalter. Als Platzhalter, weil ich an der Website gearbeitet habe. Und ich lese dann immer und ich lese das dann nochmal Korrektur und, er liest immer Sternchen. Ein Sternchen und dann plötzlich Mir geht gerade voll einer ab, Edith, wenn du dein Wiener Dialekt, das ist sogar, sag noch mal irgendwas auf Wienerisch. Ja, fällt mir jetzt gar nichts ein, aber ich denke da nicht drüber nach. Ich denke mal dran, es gab früher mal so eine Sendung und jetzt schalten wir zum ORF. Das war, glaube ich,
Was war das? Der Irgendwie? Ding, Eine Kriminalsendung. XY, genau, zum Vetterli. Ne? Ah, nein, das war der Schweizer. Na, der Nowotny war das, Der- oder? na, Nein, der nicht Wie den. hieß denn der andere? Nowotny. Der, beim Zimmermann, ne? Der Ja, hat ja, genau. der Vetterli. oder? Niederetzky oder sowas, oder? Ja, irgend so. Aktenzeichen XY. Nidetzky hieß er, ja, Ja, genau. und dann da kam der war auch ein bisschen dicker, der Österreicher, glaube ich. Der kam dann immer nach, hat gesagt, ja, und wenn Sie rufen Sie jetzt an. Weißt du, das war so eine Live-Schalte. Klappt das gut zwischen einem Badener und einer Wienerin? Ja, also es gibt auch viele Synergien, ne, wo das ähnlich ist und wir nehmen ja voneinander viel an. Wir führen ein innerliches Wörterbuch miteinander. Ja. Ein Vokabelheft. Vokabelheft, ne? So, ich zeig mal grad- informieren Sie. so, ich zeig mal das Gesicht. Was sind die 10 besten Regeln für eine lange und gute Ehe? Die 10 besten. Wow. Sei ehrlich, authentisch und halt manchmal die Fresse. Das fällt mir schwer. Ja, sie ist ja noch nicht so weit, ne? Sie ist ja noch nicht so weit. 22. Ja, Simone ist ja Neucamperin. Ich glaube, du hast alles erlebt, Simone, was irgendwie geben kann. Aber hier, ich sag mal, ein Pärchen, ihr seid ja schon wie lange im Sternchen? Seit 2008. Seit 2008? Ja. Ist das unkaputtbar, das Sternchen? War es schon mal kaputt, der Motor? Nee, war nicht kaputt. Der Motor war nicht kaputt? Nee, war noch nicht. Das ist ja auch schon eigentlich das zweite schon. Ne? Also der zweite Esel und Sternchen, oder? Das Warum? zweite Stern. Wir haben halt das Fahrgestell getauscht. Wir hatten ursprünglich einen 914er. Ne? Da ist ein 6 Liter Saugdiesel drin, das heißt ohne Turbo. Und dem hat halt ein bisschen Leistung gefehlt. Und mit dem Turbolader hast du die Möglichkeit, halt da ein bisschen was reinzudrehen. Das hat der Tobi halt auch gemacht. Er hat dann die Einspritzpumpe ein bisschen überarbeitet. Und wir haben halt jetzt ungefähr 200 PS. Und das ganze Ding hat halt auch noch ein bisschen Potenzial. Also den kann man auf 250 bis 300 PS, wenn man will, aufblasen. Ne? Ist die Kabine Ladung? Nee. Nee. Ist ein Wohnmobil Ist eingetragen. als Wohnmobil eingetragen. Kabine ist keine Ladung, könnte man natürlich auch so machen, aber wollten wir nicht. Es hat alles Vor- und Nachteile. Und ja. Du bist Kiteboarder? Jo. Was ist da? Du hast einen Kite, einen echten Drachen und dann fliegst du durch die Luft und so? Ja, also neben Edith habe ich noch einen Drachen, oder 2 oder 3. Der größte Drachen, mit dem kann ich nicht fliegen, aber die drückt mir manchmal so in den Arsch, dass ich dann auch fliege, zumindest mental. Aber ich habe 4 Kites und 2 Boards und ich bin auch Windsurfer und das war die Urgeschichte. Ne? Zeig das mal gar nicht. Das ist, nee, nicht das Buch, sondern Den Bauch. Den Bauch. Hat sie Frauen? Nö, Gott sei Dank. Du bist echt so ein Sonny-Boy. Das heißt, du warst damals. Ja, ich bin mehr so ein Sonny-Boy. Ja, hast du gewusst, dass er Kites so? Also ich kenne ja. Nee, das hat er ja nach. Also, Nee, Kitesurfen ist schon Windsurfen, ja. vorher Aber Kitesurfen Kitesurfen. war Jetzt darfst du das Buch mal reinlegen. Leg's einfach mal rein. Wir machen mal eine kleine Rumtour außen rum, dann gehen wir rein. Eine Außenrumtour. Was ist da drin? Ist da Diesel drin? Oder was? Ja, das ist der Diesel. Nee, da ist Pipi drin. Erzählt Pipi, das ist der AdBlue-Tank. Ne? Also das ist Pipi, 2x20 Liter Pipi. Die Edith trinkt am Tag 6 Liter Tee und lässt ungefähr 8 Liter wieder raus. Nee, was ist da wirklich drin? Pipi. Wie das Pipi drin? Ja, sicher. Ach, von der Trenntoilette, oder? Magst du mal probieren? Okay. Dann halt Ist, nicht. nochmal, Hier biete ich noch mal was an. nochmal, ist eine Trenntoilette drin und das ist der Pipi-Tank? Ja, 2 Pipi, 20 Liter, wenn voll. Leist einen aus, kannst umschalten hier, Y-Dingens. Machst den zu, machst den auf. Ne? Steht es in deinem Buch, der Pipi-Tank? Ja, natürlich. Ja. Krass. Ich bin total begeistert. Hoffentlich. Sag mal, das riecht Das nicht. Mindeste, ne? Es riecht nicht, wenn da nicht normales Wasser reinkommt, oder? Halt mal das Mikro hin, ob man es riecht. Merkt jemand was? Nee, es riecht nichts. Siehst du? So, diese Treppe, die schraubst du jedes Mal ab oder wie funktioniert das? Ja, ganz. Okay. Ich zeig mal gerade, das ist eine hochtechnische Entwicklung, nennt sich Nut. Und Feder. Es ist einen Haken, in dem man die Treppe einhängt. Man kann allerdings hier auch eine Gewindestange oder eine Sicherung durchschieben, ne, und ein Schloss dranhängen, weil der gemeine Afrikaner, in Afrika wird alles mitgenommen, was nicht niedennagelfest ist. Nee, ist das so? Ja, klar. Achso, weil du denkst, du willst es loswerden. Nee, ich meine, so ein Afrikaner kann halt eine Leiter brauchen, weil das gibt es halt dort nicht. Ne? Und wenn du morgens rauskommst und guckst nicht richtig und trittst ins Leere, ist halt ein bisschen blöd. Ne? Könnte eventuell die Reise versauen. Und dann Der meint das auch gar nicht so, der Afrikaner. Nee, der nimmt das halt einfach mit, weil er denkt, das steht da rum. Und das ist ja auch arme Leute und da muss man ja Verständnis dafür haben. Aber Er will Nee. eigentlich aufräumen. Ne? Also Ja. So, aber jetzt mal, ihr habt jetzt in Afrika wart ihr unterwegs. Das war jetzt ein bisschen böse den Afrikanern gegenüber. Das sind liebe Menschen, oder? ja, natürlich sind das liebe Menschen, aber es ist halt, es kommt manchmal halt was weg. Ne? Und dafür Was kam schon mal weg? bis jetzt noch nichts. Ne? Weil er jeweils ein Schloss drauf hat? Ja, genau. Aber das heißt, so böse sind sie jetzt nicht, dass das Schloss absägen, oder? Nee, da hatte keiner Säge. Ne? Das ist,
Aber Kinder haben einen Spaß dran, das abzukletzeln. Da. Ja, Das da, was abzukletzeln. Abzukletzeln. Das war der Wiener Ausdruck, auf den du die ganze Zeit gewartet hast. Ne? So, auch dein Sandblech hast du angeschraubt. Damit kann man Bier so öffnen. Übrigens ist das jeder einzelne Schlitz, kannst du eine Bierflasche öffnen. Ne? Da sind schon Tausende von Bierflaschen geöffnet worden. Das Ganze, Tobias, komm mal zu mir. Ja, ich komme. Was hast du jetzt an dem Auto gebaut? Was hat er gebaut? Also es gab das Sternchen, das erste gab es. Ne? Und wir haben das ganze Fahrzeug, das war eigentlich ein viertüriges Feuerwehrfahrzeug. Das hatte hier noch einen Kabinenansatz. Ne? Ja. Und ich habe dann Uli angerufen und habe gesagt, du, pass mal auf, Kotwitz, mach mal nimmer an da, wir machen mal schnell 14 Tage das Sternchen reloaded. Da ein 917er zugelaufen, hat er gesagt. Das wäre genau dein Auto. Wir wollen einen 917. Also das war schon affin, ne? Ich habe die Schwingungen schon gespürt, ne? Ja. Ich habe die Schwingungen. Ja, ich gehe immer denken, also Zeig nochmal den Tank. Zeig mal seinen Tank. Du musst ja von seinem Urin. So, das heißt, du hast ein neues Fahrzeug gehabt? Also ich habe den Urintank bei mir genauso, weil ich finde es total praktisch. Weißt du, was das Problem ist an integralen Urintanks? Ja. Dass du irgendwann mal ein paar Wochen stehst und dann das Pipi ablassen musst. Ne? Und das konzentriert sich und ist ziemlich widerlich. Du musst das wegtragen können. Also wir verbauen mittlerweile keine integralen Tanks mehr, sondern lassen diese großen Tanks an den Toiletten dran und Ich überlege mir gerade, wenn die Leute denken, das wäre Diesel und wollen das klauen. Die können es ja klauen. Die können auch mal einen Schluck nehmen. Ne? Also das heißt, das ist tatsächlich so. Und das habe ich ihm damals gesagt, komm, wir bauen das Ding einfach ganz konservativ in 2 Pipi-Tanks. Die kannst du wegtragen. Hat sich bewährt, oder? Ja, sicher. Komplett bewährt. Und da Mit ist, dem kleinen Pipi-Tank habe ich immer die Dusche geflutet. weiß denn Gardena überhaupt, dass ihr das System dafür verwendet? Nee, natürlich nicht. Die wissen ja noch gar nicht, was sie überhaupt. Liebe Gardena, ihr wisst ja, was zu tun ist. Das gleiche wie bei Feltens. Ihr müsst jetzt nur noch bitte Schläuche schicken. Aber Gardena ist ja auch ein Teufelszeug, oder? Ja, unbedingt. Ne? Also ich brauche unbedingt, Gardena, wenn ihr jetzt mithört, ne? Diese Spiralschläuche bräuchte ich gerne bitte mit einem mindestens 15 mm Durchmesser, weil die neuen ist einfach blöd, weil es lagert sich hier auch Urinstein ab und irgendwann sind die dicht und bei 9 mm ist es halt relativ schnell der Fall. Also muss das immer mal wieder mit richtig Wasserdruck 8 Bar durchblasen. Ne? Und den hast du halt auch in Afrika oft nicht, diese 8 Bar. Das hast du dann Ne? im erhöhten Alter nicht mehr auf der Prostata, weißt du? Früher war das kein Problem. Ja? Gab es da schon mal, ich sag mal, eine Möglichkeit, dass du es nicht ablassen kannst? Wo wird das entsorgt? Beim Bauern gibst du das ab, oder? Kipp ich dir ans Bein? Nee, wenn die Euro 6 Fahrzeuge kommen mit Bluttank eigentlich. Bluttank könnte man dann direkt wieder einspeisen. Ne? Also das ist einfach Urin, das kippt man irgendwo, entweder verdünnt man es ein bisschen oder kippt es irgendwo an einen Baum, halt nicht an einen, sondern an mehrere und dann ist der gedüngt, ne? der Baum dankt dir. Ich zeig mal die Simone, da vorne steht sie unter dem... Was ich total hart finde, ist, du hast eine Fiamma-Markise dran, das ist ja so der Antichrist eines jeden Offroaders. Stehen wir drüber. Da steht ihr drüber, aber die funktioniert, die Markise? Super. Weil Die ist halt das Ding ist in einer Minute ausgekurbelt und in einer Minute eingekurbelt. Aber alle sagen, ich brauche eine Sackmarkise, weil die viel leichter... Ah, ja, das ist alles. Die sind Also du als Profi sagst, die funktioniert Fiamma. die Firma funktioniert. Die ist in einer Minute außen eingekurbelt und ob das jetzt stylisch so richtig zum Offroad-Truck passt oder nicht, ist mir eigentlich piepegal. Also liebe Fiamma-Leute, wenn ihr das Video jetzt seht, ja, der braucht noch eine F45S Titanium 300. Cool, ja. Vielleicht so als Ersatzteil. Die fliegt ihr weg. Wie wird die gesichert? Müsst ihr die immer reinfahren, wenn irgendwie Wind geht? machen wir schon, ja. Weil es macht sonst auch extreme Geräusche in der Nacht. Ansonsten wird die gesichert. Die fliegt nicht weg. Ist noch nie hier ein Gelenk gebrochen oder so? Nee, normalerweise nicht, wenn man das abends auch wegspannt. Wir hatten mal vorher noch mal eine, die ist kaputt gegangen, weil ich einfach mal nachts vergessen habe, sie einzukurbeln. Ja. Und da kam Starkregen. Aber da gibt es einen alten Campertrick, ne, den hatte ich damals eben nicht beherzt, ne, nämlich auf einer Seite das Ding schräg stellen, da läuft das Wasser ab, es bildet sich keine Wassertasche und damit bricht das Ding auch nicht zusammen. Das Ding ist zusammengebrochen wegen dem Gewicht, oder? Genau, da hat sich eine Blase gebildet, da waren 100 Liter Wasser drin und irgendwann macht es Bing und das Ding ist kaputt. Gut, aber dann kriegt man es ja auch noch eigentlich hin, also wenn man da dran denkt, kriegt man es eigentlich auch hin, das rein zu kurbeln, oder? Und das Maß kannst du so klein kurbeln. Das ist eine Frage des Pegels, sage ich immer. So, zeig mal, da vorne, was ist da drin? Ah, wir sind auf der Messe abgeschlossen. Ne? Ja. Weil wir sind ja nicht in Afrika, sondern in Europa. Und Achso, da wird kommt geklaut. alles weg, ne? Genau. Ey, krass, du hast Motorräder drauf. Eins. Eins. Nicht übertreiben. So, das Boothaus. Schleichwerbung. So, Boah, wie geil, da ist ein Grill drin. das ist ein Kocher. Von JV. Cargo JV02, schon ein bisschen angekokelt, aber das gehört halt dazu, wenn man gescheit ambitioniert kocht. Das ist, bei uns sieht das halt alles auch nicht so ganz geschleckt aus. Ne?
Das ist so mitten aus dem Leben, so wie es sein sollte, ne? Ja, da kannst du sogar einen Wok reinsetzen in diese Dingens. Also das Ding hat richtig Power. Ja. Achtung, machen wir mal. Ich krieg Angst, geh mal einen Meter weg. 4,5 kW einer, glaube ich, ne? 3,5 bei 30 Millibar und bei 50 Millibar haben die 4,5 kW. Da ist richtig Feuer in der Hütte. Ah, damit kannst du so eine ganze afrikanische Familie bekochen. Genau, das machen wir. Wenn ich wollte, ja, aber ich will meistens nicht. Ne? Das ist eher umgekehrt, wir kochen uns. Ist es so, die sind ja so lieb, wirst laufend eingeladen. Ist es so? Wirst du schon nicht. Wir versuchen das ein bisschen abzuwenden. Ich bin Vegetarier. Also, das heißt, die haben auch schon mal einen Hammel, den sie da drauflegen und so. Ja, ich hatte bei Fatima schon mal einen Kaninchenbraten gekriegt, aber da hat die Edith dann einen Rückzieher gemacht und das ist der marokkanische Kanickelbraten, der wäre schon gut gewesen. Da vorne hast du so ein kleines Ersatzteillager, was ist das? Ja, das ist schon wieder angegammelt. Das ist halt so ein Wasser... Ne, Achso, diese Diebe, Wasserdiebe. Ja, genau, das ist ein Wasserdieb. Wenn du halt jetzt irgendwie nichts zum Draufschrauben hast, dann kannst du den ranbringen. Aber Davon hast du auch nicht nur einen, davon hast du ganz viele. Zeig ja, mal weil der ist jetzt halt schon vergammelt, weil Kontaktkorrosion, der gehört zum Beispiel auf den, ne, das ist auch ein Wasserdieb. Ja. Sag mal, Kontaktkorrosion ist Salzwasser, oder? Was da rankommt? Nee. Sondern? Das ist eine chemische Reaktion von unterschiedlichen Metallen. Ja. Ne, wenn du jetzt zum Beispiel hier, das ist zum Beispiel die Markise abspannen. Ja. So, und wenn du jetzt hier zum Beispiel Messing hast, oder so eine Messinglegierung, Ja. und die ist edler als jetzt zum Beispiel eine Verzinkung, ne, dann wandern die Ionen vom schlechteren Metall, also vom unedleren Metall zum edleren. Das heißt, das unedlere Metall löst sich auf und genau das sehen wir hier. Es hatte irgendwo da drin Kontakt wahrscheinlich mit so einem Messingteil und dann löst sich die Die lagen nur übereinander. ja. Und dann durch diese Ionenwanderung löst sich das unedlere Metall auf. Und das ist eben Kontaktkorrosion. Das hast du auch bei einer Alukabine, so wie hier. Und wenn du jetzt da zum Beispiel Edelstahlschraube dran machst und du trennst es nicht. Also keine gute Idee, Edelstahl. Edelstahl Aluschrauben. Aluschrauben ist auch keine gute Idee. Aber du musst es dann zum Beispiel mit einer Gummidichtung unterlegen, Ja. dass sie nicht wirklich direkt Kontakt haben. Sonst gammelt dir das unedlere Metall gammelt dir einfach weg. Das kannst du nicht verhindern. Du warst mal Chemielehrer oder Physiklehrer? Ich bin Werbefuzzi. Du kommst aus der Marketing-Werbung? Ja. Echt? Ja. Ja, ich weiß. Also, da hast du Photoshop. Nee, damals Freehand war das noch, oder? Nein, ich habe nichts gestaltet. Ich war weder Texter noch Gestalter, sondern Kundenberater, also Marketing-Fuzzi. Ne, und mache jetzt mein eigenes Marketing. Und was hast du gemacht? Was ich gelernt habe. Nee, was du gemacht hast. Was? Beruflich? Ja. Oh, viele Sachen. Ja, ich komme eigentlich eher aus dem kaufmännischen Bereich. Was heißt das? Ja, sowas Langweiliges wie Projektassistenz Kann oder... ich ein Lied von singen? Projektassistenz. Was hast du gemacht vorher? Ja, ich habe ja Industriekauffrau gelernt und in meiner Lehre habe ich dann, also es hat mir mega Spaß gemacht, der Projektassistenz, also da ging es um, also ich will jetzt nicht so ausholen, aber da ging es um ein Projekt, Umbauprojekt, wo ich dann auch ein bisschen assistiert habe. Ich glaube, ich schlafe gleich ein. Ja, ist Nee, bei es dir. war cool. War dein Leben langweilig vorher? Das war langweilig, ja, aber ich habe dann irgendwann einmal mit 38 umgeschwenkt und habe dann eigentlich das gemacht, was mir im Herzen liegt. Ich wollte immer Modedesign machen, nur Kostümbildnerin wollte ich eigentlich werden. Und habe dann halt eine Lehre nachgeholt mit Meisterlehrgang und das hat mir Spaß Du bist gemacht. Meisterin. Ja, In was? Schneiderin. Schneiderin. So, und das ist ja gar nicht schlecht. Das heißt, der Mann hat sich dich gut ausgewählt, weil er gesagt hat, hey, wenn auch nichts mehr geht, dann kannst du noch Kleider schneiden. Ja, aber wobei, das war nachher. Das war nachher. Deswegen auch die Waschmaschine, die sie unbedingt will. Ich zeig mal gerade, was ist das für ein Tank? Handwaschtank. Ein Handwaschtank. Den habe ich leider abgebrochen. Ja, sie hat einfach unbändige viel Kräfte. Kraft. Ne? Weil vielleicht auch die UV-Geschichte noch ein bisschen was dazu beigetragen hat. Das hat sie jetzt in Griechenland auf der Tour einfach, sie geht halt hin und ne, so. Aber was ist dein Trick, dass das Wasser nicht umkippt? Ablassen. Verbrauchen. Verbrauchen. Geiler Tipp. Verbrauchen. Mir ist nämlich jetzt in meinem Tank, das Wasser stinkt ein bisschen, aber witzigerweise das, Ja, was... wenn du es 2 Jahre drin lässt, ist halt blöd, ne? Ja, stimmt. Komm, wir gehen mal weiter. Du hast ein Moped drauf, was ist das? Sieht ziemlich gefährlich aus, naked. Weiß keine Sau, was das ist. Achtung. China oder was ist das? Nee. Kommt niemand drauf. Spanische, eine Derby. Derby baut normalerweise nur 50er und 125er und da haben sie sich mal mit dem 660er Yamaha Motor versucht. Haben einen Scrambler gebaut und ich finde es super schönes Moped. Und Kontaktkorrosion sehe ich. Kontaktkorrosion, wo siehst du die? Ich guck mal gerade. Da, Nee. nee. Nee, keine Kontaktkorrosion. Ja, nee, nicht leicht.
Wobei, kann natürlich schon kommen. Hier zum Beispiel, ne? Das ist Kontaktkorrosion. Ja. Das ist das unedlere Metall. Und hier haben wir verzinkt. Und der war mal andersrum eingehängt und dann löst sich das Unedlere auf. Deswegen ist das Ding hier verrostet und der hier unten noch nicht. Kommt aber dann auch irgendwann. Du warst am Anfang, als du ausgebaut hast du mir gesagt, hast du gar keine Ahnung davon? Wirklich nicht, oder? Nicht so ganz. Weil so als Marketing-Fuzzi, der irgendwelchen Leuten irgendwas verticken will und so, ja, dann bist du ja kein Handwerker, oder? Nicht so wirklich. Ja. Nee. Wie kam das? Du brauchst einen Traum, der gibt dir die Motivation und einen starken Willen und den Rest und Lernwilligkeit. So, ist hier eine Absturzsicherung, wenn das Seil reißt? Sicherung? Ja. Nee, ist bei dem jetzt noch nicht verbaut, aber bei den neueren, das war also der Urträger, den wir mit 4Wheel24 konzipiert haben. Auch so, damit die Tür eben noch frei bleibt, weil ich habe da normalerweise mein Wind- und Kitesurf-Geraffel hinten drin. Also brauche ich die Tür hier vom Shelter, um an das Zeug ranzukommen. Und das heißt halt, wir mussten das so konzipieren, dass das Seil um die Tür umgelenkt wird. Deswegen diese 2 Rollen. Und ich kann da gerade mal kurz ein bisschen... Die Simone, ich glaube, die Simone will nach Hause. Kann das sein? Nö, wieso? Bleibst du noch ein bisschen hier? Ja, klar. So, das hab ich schon, Das sind doch nette Leute. ja, klar, aber es ist schon nach 6 und... Muss ich ins Bett oder was? Nein, weil Muss ich schon ins Bett? die macht ja um 6 zu die Messe und du weißt ja, wie die jungen Leute sind, die sagen dann, ich muss noch Netflix gucken oder so. Warte mal, was da? Was ist da? Es war der Motor. Ja. Boah! Er hat ja eine Power. Ja klar. Das ist eine 2-Tonnen-Winde. Ja, der Träger wiegt ungefähr 200 Kilo. Das Ersatzrad wiegt 140, das Moped wiegt 160. Kann auch noch ein zweites, zum Beispiel nicht, also einfach nur einen Reifen noch mitnehmen. Könnt ihr ein zweites Komplettrad mitnehmen. Jetzt haben wir halt die Mountainbikes noch drauf, noch von Griechenland. Und mit dem Ding ziehe ich das hoch. Du wirst auch nie Öl drauf machen, oder? Nein, auf das Seil nicht. Aber das Seil wird jetzt demnächst getauscht. Schon da vorne ist schon ist schon gerissen. Ja, ist schon ein bisschen angerissen. Also das Ding ist jetzt 5 Jahre alt, das haben wir 2018 gebaut. Oder 2016 schon. Wenn es denn oben ist, gibt es eine Arretierung? Kannst du sagen? Klar, Das heißt, das hängt nicht im Saal die ganze Zeit. Nee, natürlich nicht, das kannst du bringen. Ne? Kannst du mitbringen. Also nicht bei unserer Fahrweise. Also dieses Loch hier, das hat dann demnächst hier eine Übereinstimmung. Das klingt schon gefährlich. Ja, das Seil rutscht halt dann oben, wenn es übereinander läuft. Ne? So, das knackt ein bisschen. Ja, genau. So, Achtung, jetzt siehst du hier. Jetzt kriege ich hier den Bolzen rein. Das ist Sternchen. So. Ja, und das Schöne ist, wenn ich jetzt wirklich extremes Gelände fahre, Guck mal hier, Simone. Da ist der Bolzen. so, ja, dann lasse ich das wieder ab und dann ist das Seil entspannt und dann ruht im Prinzip der Träger auf dem Bolzen. Du musst ihn nicht fixieren. Da muss der ruht auf den Bolzen, der kommt da nicht raus. Der kommt da nicht raus und sollte der Bolzen brechen, hängt es am Seil. Das ist geil. Gott vertraut. Es gibt einen zweiten Bolzen. Okay. Und dann gibt es eben noch die Möglichkeit, wenn ich jetzt im Gelände unterwegs bin und ich fahre jetzt zum Beispiel durch ein Bachbett. Darf ich die Fernbedienung sehen? Ja, das ist jetzt keine Raketentechnik. Ne? Das ist ein Schalter. Ja. Ist da ein Schütz dahinter oder geht der volle Strom? Ja, ich muss da nochmal einen Schalter drücken, damit er sich nicht von alleine betätigt. Also so ein Totmann. Ja, genau. Ne? Und dann, wenn ich den drücke, dann läuft es weiter und ich kann den jetzt auch über 0 ziehen. Ne? Also sage ich mal, ist hier normal 0 und ich ziehe den dann höher. Na komm. So, und so kriege ich mehr Bodenfreiheit. Ne? So, falls mal der Fall der Fälle. Ja, hatten wir eben auch schon. Dann ziehe ich das halt über normal 0. Ne, in der Regel hast du dann keine Bäume oder so. Ne, und dann kann ich jetzt auch mal einfach meinen Böschungswinkel hier deutlich erhöhen. Ich komme hier auf 45 Grad vom Simone, lauf mal gerade, der Bolzen ist nicht drin, lauf mal gerade runter durch. Nein? Nein, aber nicht. Das machen wir jetzt nicht. Das machen wir jetzt nicht auf den Bolzen. Nein, das ist keine gute Idee, weil da steht doch drauf, es gibt noch mal einen Aufkleber drauf, den brauchst du aber nicht, weil jeder weiß, wenn der Bolzen nicht drin ist, nicht drunter durchlaufen. Ja, genau, aber den Aufkleber haben die Afrikaner geklaut. Ich dir vielleicht sagen, ich verstehe nicht immer Ironie, deswegen musst du da ein bisschen vorsichtig Also, du wärst jetzt drunter durchgelaufen. Wir werden in Zukunft immer dazu sagen, Achtung, Ironie. Ja, genau. So, Du bist ja ein witziger Typ. Kommen Leute immer klar mit seinem Humor? Ja, ich denke schon. Das heißt, die wissen, wann Spaß ist und wann nicht. Ja, also ich habe da jetzt noch nichts Gegenteiliges erlebt.
Ja, ich bin mir da nicht so ganz so sicher. Ich bin länger Ich bin länger mit ihm zusammen. Ja. Aber es ist ja so, dass das Leben ist ja viel zu kurz, um irgendwie keinen Spaß zu haben. So ist es. Hallo, Oder? ne? Also es gibt, die wollen uns alles Lachen aus dem Gesicht treiben und das verhindern wir halt erfolgreich. Ne? Ja. Du bist der Star der Euroboxen, du empfiehlst Euroboxen, weil die sind unkaputtbar. Ja, ich esse die auch normal. Ne? Und die sind halt einfach unkaputtbar. Vor allen Dingen, letztendlich kannst du halt die ineinander oder übereinander schachteln und stapeln. Alter Vater, jetzt verpappt er mir wieder die Karre. Und jetzt ist der Heckträger noch schwerer. Für so Leute wie mich. So jetzt, ne? Achtung, nicht unter der Hupe. Auf beiden Seiten kriegst du das jetzt, ja. Also für die ganz Depperten halt, ne, bitte da. Warte, ich zeig das mal. Sehr schön. Ganz kurze Anekdote, ich wurde immer Shelley wie Sheldon Cooper, falls ihr den kennt, von meinem Englischlehrer genannt, weil ich keine Ironie verstehe. Also, Also ich ja, mach das. du hast ja noch ein bisschen Zeit in deinem Leben, ne? Ist ja noch kurz. So, du hast einiges an Werkzeug dabei. Was nimmst du so mit? Alles? So, da Viel. vorne. Was hast du bei einer Kreissäge? Na, das nicht, aber ich habe zum Beispiel hier eine Akkuflex, ne? Hier die Akkuflex. Falls du mal ein Fahrrad brauchst oder was? Zum Beispiel, wenn jetzt einer mit dem E-Bike da gerade so wie deins, ne, dann ist das Schloss mal schnell durch. Ich habe in der Regel eine Kartuschenpresse dabei. Ich habe dann diverse Klebstoffe dabei, um irgendwas zu kleben, wenn man Welche? kleben muss. Sika. Von Sikaflex 252 oder von Decalin MS5 oder MS2. Kann ich dir auch vorne an der Stoßstange. Du weißt, was es ist? Was denn jetzt genau? Sikaflex, wie war die Nummer? 252. Na, 252. klar weiß ich, was das ist. Ne? Das nimmt sie normalerweise. Das ist, glaube ich, ein wollte eigentlich dauerelastischer Kleber. Ich wollte eigentlich gerade sagen, er nimmt erst die Flex und schneidet was durch, um es dann wieder zusammenzukleben. Was ist es? Es ist einfach ein Konstruktionskleber, ne? Und der 252, den nimmt man dann für drinnen, weil der nicht UV-beständig ist. Und es gibt dann eben den 221 UV, ne? Dann kannst du den auch draußen verwenden. Steht in deinem Buch. Steht natürlich in meinem Buch. Ist auch ein Systemvergleich zwischen den verschiedenen Klebern. Und jetzt gehen wir mal ganz nach vorne. Warte, ich mache mal gerade ein bisschen Werbung für dein Buch. Also wohnmobil-selbstausbau.com. Das ist da. Hier ist wieder Kontaktkorrosion. Hier ist zum Beispiel genau Kontaktkorrosion. Das ist eine Legierung, das sind Bundeswehr-Sandbleche, also eigentlich Luftlandebleche, die wir als Sandbleche quasi missbrauchen. Und das ist eine Speziallegierung und das hier ist verzinktes Metall. Das war verzinkt, genau. Und das ist edler und das ist unedler und deswegen ist der Zink jetzt hinfort. Ja, das machst du quasi als Ausbildungszwecke, dass du das selber anwendest. Natürlich, klar. Also, Also, Video jetzt darüber reden kann. ja, ne, was würden wir jetzt da reden? Ne, über das Abusschloss? Ich meine, das ist ja Blödsinn. Ne? Okay, das heißt, da sind Ionen aus. Jetzt habe ich verstanden. Okay. Ja, okay. Alles klar. Dieseltank, was ist das hier? Tank, ja. Du sagst auch nicht abschließen, weil dann wird er nicht kaputt gemacht. Ja? Genau. Ja, da liege ich immer mit der Edith im Clinch. Die hätte gern, dass ich sie abschließbar mache. Und ich mache sie halt eher ungern abschließbar, weil der Dieselklau geht halt um. Und wenn er halt abgeschlossen ist, dann haut er mit dem Maurerhammer da unten ein Loch rein und dann ist halt der ganze Tank im Eimer. Ne? Ist dir der Diesel schon mal geklaut worden? Nö. Sag mal, alles, was du erzählst, ist nie eingetreten. Das heißt, die Leute sind gar nicht so böse, oder? Nö. Ja, gut. Okay, was ist da drin? Ein Generator? Nee, das sind A, die Starterbatterien drin. Guck mal, was der für Schlüssel hat am Boden. Klar. Weil es wird halt deswegen auch nichts geklaut, weil alles abgeschlossen ist. Ne? Ich meine, wenn du alles rumliegen lässt, dann ist halt irgendwann was weg. Ne? Achtung. Ein Luftdruckschlauch. Also, wir hätten hier mal 56 Kilo Schneeketten. Nur 2. Da hinten dran sind 2 Starterbatterien. Die siehst du jetzt nicht und ich räume das für dich jetzt aus. Nee, ist gut. Habe ich nicht Ein erwartet. Druckluftschlauch, genau, so freundlich bin ich jetzt auch wieder nicht. Hier Landstromanschlusskabel. Hier Wagenheber, Drehmomentschlüssel, Reifenmontierhebel, Drehmomentschlüssel. Okay. So, der Profi braucht ja keinen Drehmomentschlüssel, oder? Also ich nehme ganz gern diesen, man braucht ihn nicht unbedingt, ja, aber es ist schon gut, wenn man ihn hat. Also es ist halt nicht blöd, wenn man die Schrauben jetzt nicht so, sage ich mal, nicht, dass man sie zu wenig andreht, sondern dass man sie zu viel andreht. Und so ein Drehmomentschlüssel ist halt schon nicht so blöd. Ne? Warte, ich zeig dir mal gerade. Ist das auch für Afrika, falls es mal ganz böse kommt? Kannst du den? Disziplinator, es kann auch unter der Kategorie Sex-Toys fallen. Ne? Das heißt, du stellst das wie ein. Eher weniger, ich weiß nicht, wie du was mit deinen Plastiken so sehen. Aber Du stellst das wie ein, zeig mir mal, wie das funktioniert. Oh Scheiße, sieht wieder aus wie eine Sau. Ne? Hast du den Wassertank drin? Genau. Ja. Siehst du,
So, da ist eine Skala. Ja. Ja, das sind also unterschiedliche Meter, Kilopond und Newtonmeter und schlag mich tot. Ja, und ich weiß halt, ich muss meine Schrauben mit 500 Newtonmeter anziehen, also die Radschrauben. Ja. Darf man auch nicht. So, und jetzt fahre ich das Ding, den muss man auch immer entspannen, Okay. sonst geht er kaputt. Ja. Und dann wird der hier so gespannt. Du siehst hier die Skala. Ne? Und wenn ich jetzt da drehe, dann wandert die jetzt langsam nach oben. Ne? Der kennt sich aus, ne? Mit So. den ganzen Toys. Krass. Das heißt, du hast schon mal benutzt, das Ding. Ich habe, ja, leider. Kommt halt schon mal vor, ne? Und dann werden damit eben mit 500 Newtonmeter die dicken Radschrauben hier angezogen. Und woher weißt du jetzt, dass es 500 sind? Das hat mir der Tobi gesagt. Nee, der knackt dann. Der macht so knack dann. Achso, das ist 500 sind. Nein, dass es genau 500 sind. Das hat mir Weil, der Tobi gesagt. Und ob es dann 500 sind, der knackt dann, ne? okay, mach mal. Knackt. Nee, das geht jetzt nicht. Achso, geht nicht. Ist keine Lust drauf. Okay. Ein Tipp aus meinem Bereich, ich habe sowas nicht. Wir haben einen ausziehbaren Schlüssel, der 1 Meter lang ist. Ja. Und dann ist es wichtig, das Gewicht der Frau zu ermitteln, die man dabei hat. Und wenn man die hinten genau mit 50 Kilo draufstellt auf den Drehmomentschlüssel, sind es genau 500 Newton. Und wenn es 600 sind oder 650, ist auch scheißegal. Nochmal, du hast es ja gelernt, du bist ja Maschinenbauingenieur. Ist das so 1 Meter, 50 Kilo sind 500 Newtonmeter? Ja, im groben Hebel, guck mal jetzt. Warte mal noch. Hast du gehört? Achtung, jetzt pass auf. Jetzt macht der Schweizer wird sagen, jetzt macht Knack, oder? So, Willst du mal drücken? Das sind genau 50 Kilo. Das sind genau 50 Kilo, echt? 500 Newtonmeter sind 50 Kilo. Ja. Echt? das war da. Ne? 1 Meter. Bitte einmal drücken, Simone. Okay. Drück mal. Aber du machst ja den Finger dreckig. Ist egal, guck mal, war schon. Da muss ich durch. Das heißt, du kannst nicht weiter. Der hat jetzt genau 500 Newtonmeter. Gerade so Aluschrauben, das ist nicht so witzig. Da gibt es ja immer Newtonmeter-Angaben dabei. Ja gut, ich meine, es ist so, wir predigen diese Sache mit den Radschrauben unseren Kunden im täglichen Gebrauch, weil... Und keiner macht's. Ja, aber die haben auch schon Räder verloren. Wir haben das alles schon hinter uns. Ja. Jetzt darfst aber die halt nicht mit 500 Newtonmeter anziehen, weil dann ist Sondern? ja weniger, ne? 180. 180. Jetzt ist ja so, da sind ja viele Schrauben dran. Hast du schon mal alle Schrauben verloren? Gott sei Dank nicht, ne? Nee. Weil du das alle feste anziehst. Aber das kann vorkommen, weil ich sehe ja immer bei meinem Auto, ja, da steht dann drin, bitte nach 200 Kilometern die Radmutter nachziehen. Keiner macht das. Genau. Ja. Nach 50? Ja. Bei Alufelgen sollte man das tun. Nach 50, ja, weil sich die auch wieder lösen können. Ne? Und Der Hintergrund ist der, wenn die Felgen neu sind und das alles lackiert ist, hast du ja eine minimale Schicht an Material auf den Gegenständen. Und wenn du das jetzt einmal anziehst, und dann schafft es, dann komprimiert es die Lackschichten und die Beschichtungen und dann löst sich natürlich die Schraube automatisch ein bisschen durch. Ganz, ganz wichtig am Anfang, wenn du losfährst und beim neuen Fahrzeug täglich, zweitäglich, wöchentlich kontrollieren und irgendwann musst du es gar nicht mehr kontrollieren, ne? Oder? ja, das merkst du halt dann, wenn sich dann niemand was tut. Ne? So, So. jetzt vielleicht noch eine Geschichte, die du vielleicht nicht so auf dem Schirm hast. Ne? Das ist was ganz Spezielles. Das ist ein Das ist der Mülleimer. Müllhalter. Hier ist Ne? Und da hat man schon. Nee, aber können wir mal erklären. Ja, also wir haben hier eine halbautomatische Reifendruckregelanlage, über die wir uns am ersten gedacht, das ist nice to have, aber eigentlich... Die kenne ich von der Die Tanke. Geschichte von unserem ersten Ausflug, 18. Ja, wo sie alle vorm Auto gekniet sind. Ja, genau. Also 18 haben wir ja gemeinsam, als wir das Fahrzeug bei 4Wheel24 aufgebaut haben, sind wir dann danach so auf Testtour gegangen nach Tunesien. Ne? Ja. Und da hatten wir jetzt auch dann von TI Systems dieses System dabei. Und alle haben halt beim Luftablassen sind halt vom Auto der Gebetsteppich ausgerollt und die Reifen angebetet, einen heiligen Continental angebetet, einen heiligen Michelin. Ne? Und ich bin halt ganz cool rangegangen, der Tobi auch, weil er das auch hat. Ja, wir haben dann erstmal Kaffee getrunken. Aber ich habe den nicht verstanden. Die haben den angebetet. Was heißt das? Ey, es ist so, wir machen immer... Niest da eine halbe Stunde vor dem Rad, bis du die Luft abgelassen hast. Mit Ne? so einer Ach Handspritze. so, mit der Handspritze machst du die Luft raus. Genau. Ne? Und unsere anderen Teilnehmer, die dann dabei waren, die knien dann halt eine halbe Stunde vom Auto, bis der Reifendruck stimmt. Und wir gehen Kaffee Und, trinken. und wir machen schon mal das Bier auf. Also wir machen meistens Sag mal, Bier ist das so eine normale Kupplung, die ich kenne, auch für die Geräte? Das ist im Endeffekt eine ganz normale pneumatische Kupplung, die ist auch dicht. Du hörst, wenn nichts höre, dicht. Ne? Das ist auch ein wichtiger Satz. Genau. Aus der Nochmal bitte. Wenn nichts höre, dicht. Nochmal bitte Das den ist Satz. ein polnischer Ausspruch. Wenn nichts Wenn höre, nix- dicht. Wenn nichts höre, dicht. Genau. Wenn nichts höre, ist das aus der Türkei oder aus Polen? Nee, das kommt aus Das ist Polen. Polen. Aus Polen. Ja. Wenn nichts höre, dicht. Ja, da gibt es eine Legende Da gibt es dazu. eine Geschichte dazu, Ja. die ist, als ich meine Druckluftanlage, die ist normalerweise jetzt hier draußen, seitlich, und die habe ich in den Rahmen rein verlegt. Ja. So in So. drei Wochen. Das machen wir eigentlich in Ja, das 3 Stunden. Das muss man in 3 Stunden machen. Ich Ja. habe 3 Wochen gebraucht, weil ich habe das eben zusammengefriemelt. Am nächsten Tag
dann war es dicht. Ne? Das spritzt du dann ab so mit ein bisschen Seifenwasser, dann gibt es keine Blasen, freust dich auch super geil dicht. Sie Ne? haben eine Doktorarbeit geschrieben. Ja, wenn wir ja. ehrlich sind. Und am nächsten Tag sage ich, okay, mach mal Druck drauf, schmeiß die Karre an, machst da Druck drauf, sprühst es nochmal ab mit Seifenwasser, weil um sicher zu sein, und dann macht er Blubber und Ding und Schaum und bla. Ne? Ja. So, und dann sag ich, scheiße, das ist wieder Ding. Dann kommt der Polner vorbei, der Gregor. Federmotorenbauer und guckt ihn an mit großen Augen und sagt, Uli. Na, und ich sag, du brauchst ja nicht Dinge, wenigstens höre dicht. Ja. Das ist jetzt das geflügelte Ding, wenigstens höre dicht. Ne? Okay, das heißt, das langt. Wenn du nichts hörst, ist in Ordnung. Ja. Dann, Das ist halt die polnische Druckluft oder jetzt mal eine blöde Frage, da ist eine Flüssigkeit drin. Warum? Achso, damit es nicht einfriert. Das ist natürlich ein, was ist denn da drin, ein Gel, ein Öl. Das ist ja nicht beschädigt wird. Und das Ja, ist so das darf eine nicht Reibungsbremse. Ne? Wenn du jetzt im Gelände nur rumschepperst, damit die Mimik da drin nicht kaputt geht. Da oben ist eine Flüssigkeit. Ich habe mir immer überlegt, dass der Zeiger auch gut läuft und so, ja, aber nee. Aber woher also du hast jetzt nichts eingestellt, oder? Woher weißt du jetzt? Das ist jetzt der Reifendruck, der ist jetzt bei knapp 5 bar. Genau. Na, und wenn ich jetzt sehe, ich fahre in ein Sandfeld rein, dann weiß ich jetzt schon vorher aus der Erfahrung, das wird ein kalter, wenn ich da jetzt keine Luft ablasse. Also stelle ich In den hier- Sandfeld. Ja, pass auf. Lockerer Sand. Jetzt können wir das mal simulieren. So. Jetzt lässt der Luft ab. Ich kann das jetzt hier einstellen. Ich drehe es mal hoch, bis er aufhört. Genau. So, jetzt hört er auf. So, jetzt sage ich, okay, ich brauche aus der Erfahrung raus, sagen wir mal, ich fahre das Sandfeld jetzt mit 2 bar. Also ich lasse ungefähr von 5 auf 2 runter. Ich lasse also 3 bar ab. Na, dann machen wir hier diesen. Automatisch. Halbautomatisch. Aber automatisch wäre ja, wenn ich bloß auf den Knopf drücke. Und du hättest Digitalanzeige. Geht noch nicht der Bluetooth leider. Jetzt lässt er noch mehr ab. So, und das kann ich kann jetzt alle 4 natürlich stöpsel ich gleichzeitig an, parallel. Und dann lasse ich innerhalb von 2 Minuten den Luftdruck auf 2 bar ab. Ja, den stelle ich vorher hier ein. Jetzt geht mir der Luftdruck runter. Und wenn ich sage, ich will jetzt auf der Hinterachse, sage ich mal, ein bisschen weniger haben, auf der Vorderachse ein bisschen mehr, weil da lenke ich, da können wir auch der Reifen runterrutschen, dann mache ich dann nochmal vorne 2 bar und hinten 1,5. Genau. Also stelle ich 2 bar ein, dann stöpsel ich die 2 vorne ab. Ich kenne das von der Tanke. Da gibt es ja irgendwie einen Druck. Das ist das Gleiche. Ja, Das ist nur die synchron. und mit 4 Schläuchen. Das heißt, du hast an jedem Reifen hast du hier so eine Dose. Genau. So, Ich so hab Rohr. bei jedem, siehst du auch hinten, da ist auch so ein Rohr, da steckt ein Schlauch drin. Du hast 4-mal ein Schlauchdepot und 4-mal diese Leitungen. So, Und der wird jetzt, die Auflagefläche wird größer. jetzt pass mal auf, ja. Jetzt machen wir mal das ein bisschen schneller. Also du weißt ja, wenn ich höre dicht und jetzt hörst du was, das ist nicht dicht. Das heißt, die Luft entweicht hier über die Leitung. Und wenn es aufhört, ist es fertig. Und der Reifen ist platt. Der ist Platten. Ja, genau. Der springt runter, oder? Guck mal, jetzt kriegt er nämlich eine Beule. Jetzt wirst du langsam sehen, Ja. dauert natürlich ein bisschen, bis dann mal bei 3 bar, 2,5 und dann merkst du schon, wie er seitlich rauskommt. Aber das, was jetzt da wirksam ist im Sand, ist nicht die Reifenbreite, die sich hier jetzt seitlich rausdrückt, sondern es ist die Länge. Die Auflagefläche. Die Auflagefläche. Ja, weil wenn du das anguckst, der Reifen hat bei 5 bar eine Auflagefläche, die ist so ungefähr. Ne? So, und wenn ich jetzt die Luft ablasse und der ist so flat, ne? Ja. Dann weiß sogar ein Schulkind, Oberla, das von so habe ich auf so So, verlängert. der wird länger. Das heißt, das ist wie ein Kettenfahrzeug. Genau wie ein Raupenfahrzeug, genau. Du hast quasi wie eine Raupe und du surfst quasi auf dem Sand. Ne? Der sinkt nicht mehr so tief ein. Warte, ich zeig das mal gerade. Da, Kiteboarding. Das wirst du noch mal sehen. Du surfst auf dem Sand. Das heißt, der Reifen wird länger. Ja, der Reifen wird länger, der wird zwar auch breiter, aber das ist nicht das entscheidende Kriterium. Hast du verstanden? Ja, habe ich verstanden. War gut erklärt. Erklär's nochmal. Was jetzt genau, was er in 20 Minuten erklärt hat? Also der Luftdruck wird halt abgelassen durch das Ganze und dadurch wird der Reifen länger und nicht, also auch ein bisschen breiter, aber hauptsächlich ist die Länge wichtig, damit man auf dem Sand surfen kann. Die Moral von der Geschichte ist, wenn der Druck ablässt, wird er länger. So, jetzt steht da ja 0. Jetzt weißt du, wie viel Druck drin ist? Naja, ich habe jetzt mal extrem abgedreht. Normalerweise stellt Da sich baut sich der Druck wieder auf. Ja, er baut sich nur auf, wenn ich den Motor starte. Ne? Nein, der Druck in der Leitung wird sich wieder aufbauen. Ja, er baut sich nicht auf, sondern ich lasse halt nicht ganz so viel ab. Ich habe es jetzt noch ein bisschen schneller gemacht, damit man auch sieht, du siehst schon langsam, wie der Bauch kommt. Ne? So. Und Ist das jetzt schon für Sand gut, was du da hast? ja, das ist schon nicht so schlecht, aber ich sag mal, wenn es emergency-mäßig abgeht, dann muss noch weiter runter. Ne? Also das ist jetzt schon, wir sind jetzt ungefähr hier, ne? So. Genau. Wenn wir noch 5 Minuten warten, ist es Plattfuß in Afrika. Warten ist es so. Ja, und das ist das, was wirkt. Es ist die Länge. Das habe ich jetzt nicht verstanden. Okay. Und jetzt für deine Zuschauer,
Das wirkt genauso bei jedem stinknormalen Wohnmobil. Genau. Ne, wenn jetzt einer in den Sand fährt, an einem Strand irgendwie, das ist 20 Meter Sand, der will da durch. Ja. Luft ablassen. Das Problem ist nur, kaum einer hat einen Kompressor dabei. Und es gibt so kleine Kompressoren, die sind so groß wie eine Damenhandtasche. Die laufen heiß, oder? Naja, ist egal, aber sowas dabei zu haben, kostet 200 €, also was Besseres, 200, 300 €. Sollte jeder mit dabei haben, kann sich jeder selber retten, bergen, auch mit einem 4x2-Fahrzeug, weil durch das, dass du da Also 4x2 heißt Heckgetrieben, Frontgetrieben. Heck- oder Frontgetrieben, halt Einachsbetrieben. Ne? So, und jetzt sehen wir schon, wie das wieder platt wird. Ne? Also im Großen und Ganzen geht es ja nur um eine Oberflächenvergrößerung. Ne? Ja. Und wir nutzen das zum Teil auch, um das Fahrzeug zu nivellieren. Ne? Also wir stehen hier auf Keilen, ne? Auf den Unicos. Füße, ne? Ach so, damit du gerade stehst. Ja, damit ich gerade stehe. Aber manchmal ist mir das zu blöd mit den Keilen, dann lasse ich einfach Luft ab. Das ist natürlich bei der Reifengröße ein Hammer. Das heißt, du kannst bis zu wie viel Zentimeter kannst du machen? Naja, das siehst du, wenn der Reifen so dick ist, ne, dann kann ich da locker, habe ich da 10, 15 cm Spielraum. Das macht dem nichts den Reifen. Das sind also die Geländereifen, die machen das locker mit. Ach so, du machst dann hinten, wenn du hoch willst, machst du einfach dann 10 Bar mehr drauf. Nee, ich mache auf der anderen Seite weniger. Das kann man auch so machen. Ne? Weil die 10 Bar bringen nichts mehr. Ab voll ist voll. Ne? Also ich muss dann auf der anderen Seite eben runtergehen. Ne? krass. Und hier die Aufpumpen geht auch. Das geht über die Druckluft vom Auto, oder? Da muss ich die Karre anschmeißen und dann macht der Kompressor, der eigentlich für die Bremsen zuständig ist, und den Bremsdruck, das sind ja Druckluftbremsen, mit dem blase ich dann die Reifen wieder auf. Okay, cool. Und das ist halt beim LKW eingebaut und bei einem 3,5 Tonner serienmäßig, ne, und bei einem 3,5 Tonner eben nicht. Und deswegen sollte halt so ein 3,5 Tonner, so ein normaler Ducato oder was auch immer, einfach so einen kleinen Kompressor dabei haben. Ich habe so ein Baustellenfahrzeug gefilmt, da war das automatisch. Da konntest du es von innen regeln. Gibt's Das sowas? ist natürlich super schick, ne, aber kostet halt richtig Geld. Ne? Ja. Gibt es ja bei Unimog und bei LMTV Ja. gibt es das auch serienmäßig. Kannst du den Druck einstellen. Wollte ich auch hier reinbauen. So, siehst du? Du wolltest das. Ne? Ich wollte das, aber ich... Das gibt's doch gar nicht, der ist komplett platt. Und da würden jetzt alle schreien schon. Jetzt schon das Kabel nicht mehr raus, weil jetzt, das war vorher irgendwie vorm Reifen 10 cm und jetzt habe ich halt die komplette Länge ist jetzt traktionswirksam. Und du hast keine Angst, dass sie runterspringt jetzt. Naja, also das darf man nicht übertreiben. Ne? Also das sollte, sag ich mal, bei... Checken wir es mal ab, weil das ist jetzt schon gerade... So, wie viel Bar haben wir jetzt? 0,5 schätze ich. Ja, das machen wir mal. So, zu und dann baut der Druck auf. Das ist, ja, das eben nicht. Ne? Also ich müsste jetzt die Karre starten. Soll ich? Willst du Sternchen hören? Ach so, du kannst den Fern starten. Na, nicht Fern starten, aber ich kann schon den Schlüssel reinstecken und umdrehen. Ne? Das ist also, was, richtig Raketentechnik? Nee, hätte das sein können, da der Hebel wird gedreht und wie beim Generator. Jetzt komme ich auch gut ans Schloss ran. Ich lege den immer tiefer, dann komme ich ans Schloss und danach blase ich ihn wieder Das auf. macht er jedes Mal zum Einsteigen. Ja, genau. So, zum Einsteigen lässt es Zum Luft raus. Einsteigen lasse ich die Luft raus, natürlich, weil ich meine, das ist halt das, na, der eine ist ein bisschen... Hier sieht man übrigens sehr schön beim Sternchen, das ist die Verdunklung. Der Hersteller nochmal von der Verdunklung? Das ist die Firma Blidimax. Blickdicht Manufaktur. Blickdicht Manufaktur. Nicht fick dich Manufaktur, blickdicht, okay? Jetzt kann ich es mir gut merken. Die Sitze werden aber von Vorbild 24. Die Sitze werden von Vorbild 24, genau. Das ist der, Umso später der Abend, desto schlimmer die Sprüche. nein, das ist aber einfach, weil ich kann mir jetzt blickdicht viel besser merken. Ja, und wenn ich dann da so sitze und der Tobi textet mich noch voll, ne? Und dann lehnt er das so ganz locker und dann drückt er hier den Knopf, ne? Ja. Und dann raucht mir der Arsch ab, weil er immer die Sitzheizung einschaltet. Schweinebacke, die elendige, ne? Ach, der Tobi macht die an und wartet ein bisschen. Ja, ja, klar. Nervös. Ne? Ja. Und man steigt da aus. Jetzt pass auf. Sternchen sagt jetzt mal guten Tag, ne? So, das heißt die Luftdruckbremse uns. So sieht die Das ist ein richtiger LKW. Genau. Ja, Sternchen, sag mal ja guten Tag. Sternchen, guten Tag. Jetzt kommen wir wieder auf, oder? Das kommt dann wieder auf. Genau. Aber das dauert ein bisschen länger, ne? Ja, aber wenn du Druck aufbaust, lasse ich mal Druck ab. Ja, mach das mal. Rein mit, bitte. So, Sternchen hat also einen Kompressor. Hat das mehrere Kompressoren? Der Sternchen? Ein Druck. Der war schon mal kaputt? Im alten Sternchen, ja. Ja. Austauschen kostet 750 €. Okay. Aber es ist selten. Ja, ist... Und wie lange dauert das jetzt, bis voll ist? Ein bisschen pupst. Aber jetzt der Druck, du musst jetzt Druck reinlassen, ne? Ja, ich muss jetzt erstmal aufdrehen. Das nützt jetzt im Moment nichts, weil wir noch keinen Druck haben. Die Druckluftkessel sind leer. Also der muss jetzt erstmal seine eigenen Kessel aufblasen. Achso, dann macht er Zisch und dann. Ja, das macht er eben nicht, weil dann schon wieder die Luft in den Reifen geht. Also das Schöne ist auch, du stellst jetzt dann hier zum Beispiel die 5 Bar ein.
und weißt, wenn er hinten abbläst, also der Druck komplett aufgebaut ist, der Reifen hat die 5 Bar, dann füllst du nochmal die Kessel und dann bläst er die Luft ab und dann weißt du, okay, jetzt haben wir alle 4 wieder auf 5 Bar. So, erklär mal. Nee, ist zu spät. Das ist ein bisschen viel verlangt. Ne? Aber es ist so, wenn man das zweite Mal geübt hat, das könnte sie auch oder problemlos. Natürlich, das ist also auch wieder keine Raketentechnik. Du musst einfach wissen, wie viel Bar brauchst du, steckst die Dinger an, ne, und nimmst sie danach wieder ab und das war's. Und du kannst es auch. Ich habe es noch nicht probiert, aber ich könnte es auch, ja. Du bist ja schon jetzt seit 13 Jahren unterwegs, aber es gibt so Männersachen und Frauensachen bei euch? Gibt es schon, natürlich. Aber was sind Frauensachen? Was sind Frauensachen? Ordnung. Ordnung. Ja. Ist er sauber? Ja, das schon. Er lässt Sachen rumliegen? Ja. Was zum Beispiel? Ja, so das ganze Büro und ich hätte halt gern mal einen schönen Esstisch, ne? Und dann ist halt immer Büro. Das wäre halt schon mal, ja. So, jetzt kommt schon Druck? Nee, noch nicht. Nein. So, sollen wir das weitermachen? Weil wir können ja was anderes zeigen. Ja, also das lassen wir jetzt mal, oder? Aber ich glaube dir, dass es kommt, weil spätestens, wenn du wegfahren willst, soll Wäre es ja nicht gehen. schlecht, wenn ich dann wieder ein bisschen mehr Druck hätte, aber ist halt jetzt ziemlich flat und der bläst jetzt die Drucklufttanks auf. Ne? Sag mal, wo die sind. Gibt es da Manometer? Oder? Ja, natürlich. Das ist, Was denn? gib mal Ja. das Ding hier. Ja, Kann das auch schon halten? er holt jetzt das Ding. Da sehen wir die Druckluftmanometer. Das sind 2 Anzeigen. Und das sieht man langsam, jetzt geht es langsam Richtung 7 Bar. Bei 8 bläst er ab. Und das heißt, er füllt jetzt langsam die Reifen. Deswegen kommt er gar nicht auf 8 Bar, weil er eben jetzt den Reifen füllt. Und wenn der Reifen dann bei 5 Bar ist, schaltet das Gerät ab, weil dann ist der Solldruck erreicht. Und danach werden nochmal die Drucklufttanks weitergefüllt bis auf 8 Bar und dann bläst er ab. Und dann ist Sehr schön. Also ich hatte mal einen 814er Koffer. Koffer? Koffer. Ja, okay. Das ist Möbelkoffer. genau das gleiche Auto. Das ist ein 814er, hast du auch. Das ist ein 917er, aber Ja. der 814er ist die gleiche Baureihe. Ne, der hat einen bisschen schwächeren Rahmen, ein bisschen schwächere Federn, Ja. weil halt nur auf 8 Tonnen ausgelegt. Aber es ist im Prinzip das identische Auto. Cool. Ah, er bläst sich auf. Guck mal hier. Ja, siehst du? Also es geht relativ schnell. Ne? Und ich kann das natürlich beschleunigen, indem ich mehr Gas gebe. Ne? Jetzt läuft der Kompressor, also Motor läuft schneller, Kompressor läuft schneller. Der wird über einen Keilriemen angetrieben. Damit läuft der Kompressor schneller und jetzt fördert er mehr Luft. Ne? Also ich kann das Ganze einfach ein bisschen beschleunigen, indem ich hier 1500 Umdrehungen gehe oder so, oder 2000. Aber man sieht Okay. ja schon, passt. Ne? So, jetzt haben wir 2 Bar. Ja, das dauert jetzt noch ein bisschen, dann sind wir halt irgendwann bei 5. Ne? Können wir ja später machen, müssen wir jetzt nicht. Also das hier ist so ganz einfaches Camping für Anfänger. Total. Das hat aber mit normalem Camping jetzt nichts mehr zu tun, oder? Ich kenne kein normales Camping. Ihr steht immer frei oder wart ihr schon mal am Campingplatz? Wir waren schon auch einmal am Campingplatz. Ja. Wo wart ihr auf dem Campingplatz? In Spanien. Einmal. Einmal, ja. Ja, wir waren schon mal in Marokko auf dem Campingplatz. aber in Spanien waren wir einmal am Campingplatz. Haben wir schon wieder aufgepumpt? Ja, Ja, fast, schon. also wir sind bei 2 Bar, halb Bar oder sowas. Okay. Machen wir Also mal. wie war der Spruch nochmal? Wenn nichts höre, dicht? Dicht. Okay, cool. So, die Türken, die sind ja pragmatisch und die Polen auch. Polen meinte ich ja. So, jetzt Reifen habe ich verstanden, das ist Sternchen. Der hat einen Durchstieg hier in der Mitte, das heißt, du kannst da durchkrabbeln. Was hat das für einen Vorteil? Ja, ich kann während der Fahrt aufs Klo. Du kannst während der Fahrt, aber nicht in Deutschland. Doch, warum? Naja, machen wir natürlich nicht aus Sicherheitsgründen. Mensch, das kannst du nicht so sagen. Ich wollte gerade sagen. Ja? Wenn die dringen muss, dann Ja, ich halte natürlich immer an, ich nehme das ernst, ne, wenn meine Frau sagt, komm, ich komm ja mal weiter. Ja, mach mal die Tür. Tür zu, bitte. Ja, genau, ne? Ist ja fürchterlich. Du kommst nicht in den Himmel. So, ich guck mal gerade. Da vorne liegen wir. Das ist uns hier, guck mal hier mein Moped. Da unten liegt es am Boden. Das könnte man ja auch mit einem Sternchen. Baujahr von dem? 90. 1990. Unkaputtbar. Ist das noch echte Qualität? Ja, es ist richtig. Das ist noch alte Technik. Ne? Das ist Old Economy, da ist noch keine Elektronik verbaut. Gar keine. Gar keine. Also, nö. Null. Also da ist jetzt keine. ja, aber keine Sensoren, nicht irgendwelche elektronischen Einspritzpumpen oder jetzt elektronisches Gaspedal oder sowas, was sie dann so ab Baujahr 2000 haben und so. Das findet da alles noch nicht statt. Ich frage dich mal ein paar Sachen. Abstandstempomat? Hä? ABS? Steht vor So. So ABS haben wir, oder? Also der Abstandstempomat ist mein Auge. Ne? Ich sehe, da vorne fährt einer. Und dann ABS habt ihr?
Nee, auch nicht. Abfahrt, wie nennt sich das Ding? Abfahrts. Halte, Ja, genau. Also ich bin immer so eine Das kann Rückfahrkamera. in Afrika niemand reparieren. Genau. Rückfahrkamera bestimmt auch. So, aber das wichtigste DAB Plus Radio. Ja, unbedingt. Braucht man auch nicht. Ne? Gut, alles klar. Willst du einen marokkanischen Sender hören? Ja, auf Mittelwelle wahrscheinlich. Ja, genau. So, ich guck mal gerade. Wir gehen mal rein. Du darfst mal vorgehen, Simone. Ja. Denn die Simone ist total heiß, noch mindestens eine Stunde zu drehen. Aber ist schon, ganz ehrlich, wenn ich jetzt ganz ehrlich bin, das Wetter jetzt, es war sehr heiß, es war sehr viel los, die Messe ist toll. Was kommen so typische Fragen auf der Messe bei deinem Buch? Typische Fragen kann man jetzt schwer sagen. Das sind Millionen von Fragen, die es in dem Zusammenhang gibt. Und, Leute stellen schon spezifische Fragen zu deinem Buch, was da drin steht. Habe ich probiert. ja, hilft mir das beim Ausbau zum Beispiel? Ne? Oder ist es zum Beispiel jetzt von der Chronologie des Ausbaus? Da kannst du natürlich viel verkehrt machen. Ne? Aber sie macht sich gut da. Ne? Ja, ich gehe mal hoch. Das ist übrigens Little Jumbo. Das ist eine, Jumbo, ja. ich glaube, eine unglaublich tolle Treppe, die auch sehr... Unglaublich oft verbaut wurde schon. Ja. Sag mal, wie die funktioniert, bitte. Also das heißt, man kann die zusammenlegen oder falten? Erstmal muss man dazu sagen, dass das eigentlich eine Treppe ist, die hier nochmal eine Strebe hat. Das ist die steht eigentlich frei. Ne? Das ist eine Doppeltreppe. Eine freistehende Treppe. Ja. Ne? Die hat dann hier so einen Bügel hoch, der kann sich festhalten. Das ist einfach so eine Malertreppe oder sowas. Ne? Die ist dabei, oder wie? Nee, natürlich nicht. Die haben wir halt gescoutet und haben dann festgestellt, die braucht man. Und dann haben wir das alles hier weggeflext, ne? Was wir nicht brauchen, nämlich dieses ganze Das ist eigentlich eine freistehende Treppe. Das ist diese Weihkühe, die hatten wir heute schon mal gesehen. Die kannst du, Entschuldigung, ich habe mich Achso, kannst du aus einer Treppe zwei machen quasi. Die andere Hälfte, die wir weggeflext haben, ist jetzt nicht mehr so treppengeeignet. Ne? Ja. Das ist einfach nur eine Strebe und fertig. Ne? Okay. Okay. So, und dann bleibt das und dann- übrig? Und dann machst du hier den Eric, den Clapton. Ne? Ja. So, und jetzt ist sie geklappt Ist das und geil. ziemlich flach. Aber weiß der Hersteller das, dass ihr die abflext? Nee, Nee. das interessiert ihn noch nicht. Die nehmen einen Maler, die verkauft die wahrscheinlich an die Branche. Aber der weiß das doch, oder? Das ist schwierig. Das ist, wir haben da versucht schon darauf einzugreifen, dass die uns weniger Teile liefern für einen besseren Preis. Geht aber nicht. Nein, aber die wissen schon, dass in der Ausbauszene diese Treppe der Industriestandard ist. Also ich oder? könnte mir vorstellen, dass es einige Prozent sogar ihres Umsatzes ausmacht mittlerweile. Weil jeder nimmt diese Treppe von diesem Hersteller. Wenn du nichts höre, dich. Und die muss nicht abgeschlossen werden, die fällt dann nicht von alleine raus? Guckst du? Schloss? Schloss? Also Afrika. Schlosser, ne? Okay. So, Aber ich nehme alles zurück für Afrika. Wahrscheinlich wird sie dir eher geklaut in Nordspanien. Nordspanien. So, hol sie nochmal raus, weil das wäre ganz gut. Dann kann ich sogar einsteigen in dein Auto. Ja, das ist Bitte? zum Beispiel jetzt, wenn ein Zöllner kommt. Ne? Ja. Kommt ein Zöllner und sagt, will ich gucken. Ja. Sag ich, gehst du rein? Dann sagt er, ja, Treppe. Dann sage ich nix Treppe. Ja? So, und dann Zöllnerin mit Rock, die guckt da nicht rein, ne? Das ist ja zu blöd, ne? So, und dann hast du halt keine Treppe, ne? Aber was ist das typische Geld? Was musst du bezahlen, wenn du Grenzübertritt machst, je nach Land? An jetzt Backschisch oder was? praktisch. Nix. Da wird nichts gezahlt. Die gibt's das nicht mehr. Die wollen schon, aber du sagst halt Nullinger, ne? Ich nix Geld. Ja, und dann, die halten dich nicht fest, oder was? Nee, die sind alle total nett. Ich Geld sparen für Treppe. Aber du brauchst doch für jeden Schrott ein Visum mittlerweile, oder? Überfahren. Unterschiedlich, ja, kriegst du ja. Und ich habe gehört, es gibt Länder, da musst du dein Auto erstmal bezahlen, so ein Pfand oder so, dass du es auch wieder ausführst. Nee. Märchen. Das sind die Horrorgeschichten, die erzählt werden. Es gibt natürlich ein paar Hardcore-Grenzübergänge in Afrika, wie Rosso zum Beispiel. Ne? Wir waren ja auch in Mauretanien. Und wenn du von Mauretanien nach Senegal fährst und fährst über Rosso, dann bist du halt selber schuld. Ne? Weil Du das fährst wo rüber? in Mauretanien bei Rosso in den Senegal. Steht das in deinem Buch? Nee, das hatte mit Ausbau nichts zu tun. Ne? Ja. Das hat was mit dem Wegfahrbuch zu tun, das es noch nicht gibt. Okay. Ja? So, Achso, das Wegfahrbuch kommt. Das ist der berüchtigte Erstmal, Grenzübergang. ja, Ja, den nimmt man halt Rosso heißt der. Rosso, ja. Mhm. und dann wirst du Nimmt da man auch nicht anderen. abgezockt. Ne? Ah. Die zocken wirklich bei einem Rosso? Ja. Das ist brutal. Also es ist, wir haben die Story gehört, da mussten welche 2000 € zahlen, um irgendwie in Senegal zu kommen. Die waren halt so doof und haben so gezahlt. Ne? Und zwischendrin kommen halt so die Deppen und die versauen das dann halt auch, weil So, da wird das Machbare probiert. Ja, Die lassen uns dann einfach, die feiern dann die ganze Woche und alle stehen an der Grenze. ja klar. Ja, und dann Von musst du dem halt Geld. sagen, okay, dann halt nichts Senegal, drehe ich Und wieder 2000 €, das sind 10 Jahresgehalt oder was? Ja, Ja. wahrscheinlich Lebensgehalt. Ne? So, geh mal rein. Ich? Ja.
gucken, ob das sicher ist. Du gehst auch mal bitte rein. Achso, das war jetzt die Nein, nicht zeitgleich, aber das ist so. Die Tür ist von dir? Die Tür ist von uns, ja, die haben wir mal adaptiert vor 2 Jahren, glaube ich, ne? Weil die Original war eine Wohnmobiltür. Deswegen hat diese Tür nochmal einen Rahmen vor dem Rahmen, weil das Loch nicht ganz gepasst hat. Ne? Also es ist relativ handcrafted, das Ding, ne? Aber ist wirklich auch nach den Jahren, 2008 musst du überlegen, ne? Und dann die ganze Strecke und Dauerbewohnung. Guck mal, Das ist ja normal, die Wohnmobilhersteller garantieren ja keine Dauerbewohnung. Viele schreiben rein, das ist nur für Urlaub gedacht, das ist Dauerwohnung. Also das Hatte ist ja auch, dass die beiden tatsächlich vor ihr neues Haus fahren und dann erstmal 3 Nächte in ihrem Auto schlafen, weil sie Angst haben vor dem ganzen Platz bei 95 Quadratmeter Neubau. So, komm, ich gehe mal rein. Das Interessante ist hier dieses Fliegengitter. Bevor ich was sage, darf Ja. ich kurz sagen, wie es hier drin aussieht? Wie denn? Ich fühle mich wie auf einem marokkanischen Markt. Also auch eine Shisha. Der marokkanische Markt heißt Bazar. Das ist Hammer. Ey, ihr seid ja echt glücklich. Hier ist die Dusche? Ja. Sollen wir mal zusammen duschen? Nee. Achso, nee, mit Immer mal ihr. mit einer 24-jährigen duschen. 22. Was der Tobi gesagt hat. Du hast nicht jugendfrei, also jetzt lass sie. So, ich zeig das mal. Das gibt aber Zuschauer, ne? Also ich sag's dir. Ja, mir das die überlegen. Frage ist, ob du dann noch ein Buch verkaufst, weil ich guck mal. So, ich zeig das mal. Aber es ist so, man kann zu zweit drin duschen. Habt ihr schon zu zweit drin geduscht? Nee, nicht wirklich. So lieb habt ihr euch doch noch nicht. Naja, das aber. So, dann habt ihr hier diese tollen Fenster oben drüber, die wirklich auch die ganze Zeit gab es da ein Problem. Das zweite Fenster schon? Also die haben wir erst letztes Jahr eingebaut, die Dachfenster Ja. von Sideway. Das sind halt Echtglas-Dachluken. Wir hatten vorher die von Dometic drin und die sind halt aus Kunststoff und deswegen halt auch nicht ganz so sicher. Die altern auch, oder? Das nicht mal, also die sind eigentlich schon sehr gut, funktionieren auch gut, aber wir haben jetzt halt einfach auch, um flacher zu werden, weil diese Dometic-Luken, die stehen 14 cm über und weil sie aus Kunststoff sind, musste die dann halt auch schützen und deswegen hatte ich da nochmal aus Aluriffelblech Du kommst hier gar nicht so einfach rein, oder? In das Fenster. Nicht so richtig, ne? Also da musst schon Aufstemmen. Werkzeug mitnehmen. Ne? Komm, wir gehen mal rein. Geh mal rein. Weil ich bin ja hier, du hast auch mehrere Verriegelungspunkte hier von der Tür. Das ist spannend, wie in einem marokkanischen Markt, hat sie gesagt. Das ist ja spannend. Warte mal, Auch selbst, genauso eng wie am Bazar. also man sagt in Frankreich, es ist schön hier, es ist richtig schön. Und wenn du überlegst, das Auto ist schon so alt, aber sehr zeitlos. Also es ist jetzt nichts, wo ich sagen würde, hier, du bist jetzt irgendwie 80er Jahre Wohnzimmer. Nee, das nicht. Das haben wir halt versucht auch zu vermeiden. Ne? Aber wir haben es halt gern bunt. Ne? Wir haben es gern bunt, wir haben es gern hell. Es hat auch ein bisschen praktische Gründe, dass wir hier diese weißen Oberflächen haben, weil du siehst halt Moskitos relativ gut und kannst die dann auch auf den abwaschbaren Oberflächen zerlegen, ne? Und dann auch abwischen. Das ist wirklich schlimm. Ich habe jetzt zurzeit ein Auto, da findest du das Moskito nicht. Das ist echt schlimm. Ja, also ja. weiße Oberflächen, das geht. Du kennst die sind so intelligent, die Viecher. Die kommen ja immer dann, wenn du das Licht ausmachst und schlafen willst. Genau. Und Vorher kommen die nicht. ja, und vor allen Dingen, das Problem ist halt, die kommen immer zu mir und nicht zu Edith. Und deswegen habe ich gesagt, okay, muss das so hell wie möglich und so abwaschbar wie möglich sein. Die hat halt süßes Blut, die Edith. Ich habe das süße Blut. So, das heißt, den Tisch kannst du verschieben zum Einsteigen. Der ist verschiebbar, genau. Sag mal, jetzt ist so, die Sonne scheint hier rein, es ist ein Sommertag. Du bist hier auf der Abenteuer Allrad. Du könntest überall sein. Dein Zuhause ist immer das Gleiche. Oder? Wir waren vor 3 Wochen noch in Griechenland am Strand. Ja. War besser. An welchem Strand? Was war der schönste? Elea Beach. Elea Beach. Ist das Sandstrand? Peloponnes. Schildkrötenstrand. Boah, ey, ihr seid voll beneidenswert. Hier Nespresso-Maschine, die habe ich übrigens auch, die kleine. Aber ich habe die Pixie jetzt, aber die hat etwas mehr Volumen, da kannst du ein bisschen mehr Kaffee trinken. So, die da musst du dauernd leer machen. Wir haben Ja, ja, die auch ist sowas halt- da, ne? Ich meine, was Klassisches. Ja, marokkanisch, blub, blub, blub. Genau. Das ist das Schöne morgens, wenn es Dialetti. Genau. macht. Ne? Das Marokko hat euch schon angetan, oder? Es war unsere erste Reise. Die ist Ja. prägend. Ja, also die erste Reise muss man wirklich jedem sagen, Leute, genießt die, zelebriert die, macht sie euch richtig bewusst, weil das ist die Reise. Ne? Alle anderen sind Kopien. auch schön, aber anders, Ist nicht aber mehr die erste Reise, ist ne? einfach so. so. Ist das erste Mal halt. Ne? Oh, da hinten lacht jemand. Guck mal. Sie kann sich daran erinnern, sie war 19. Aber der, warte mal, ich Ja, guck mal bei dir grad, ist schon so lange her. Ne? so, ich guck mal gerade. Erste Reise. Habt ihr auch mal eine Reise gemacht? Eine erste Reise? Ist das so? Kannst du dich daran erinnern? Wer, ich und mein Freund, oder was? Da waren wir noch nicht zusammen tatsächlich. Da waren wir am Chiemsee erstmal, aber La Palma waren wir letztes Jahr, das war auch richtig schön.
sind wir jetzt erstmal geflogen. Das ist so. Du kannst dir vorstellen, in so einem Reisemobil unterwegs zu sein, Offroad, die Welt. Also, wenn ich jetzt das sehe, die ganze Zeit, klar auch, aber wenn ich jetzt das sehe, das hat so richtig. Hat was. Da hätte ich richtig Bock drauf, ja. Ist so. Ja. Schön. Das heißt also, du hast alles drin. Du hast einen Herd, du hast eine Dusche, du hast Wasser. Du brauchst auch nicht mehr, oder? Nee. So, Ich wenn du brauche jetzt den Uli, das ist alles sowieso. nochmal sag das bitte Den noch. Uli brauche ich, das ist das Wichtigste. Und das Sternchen, ja. Okay. Also Sternchen ohne Uli geht nicht und Uli ohne Sternchen geht auch nicht. Ja, aber Sternchen ohne Edith geht halt auch nicht. Das ist Wir sind im schon, Dreiergespann. wenn ich mal allein unterwegs bin, irgendein Business-Trip oder so, und dann fehlt sie einfach. Ne? Du hast das ganze Auto ja selber ausgebaut. Das ist aber in einer echt guten Qualität. Das heißt also, ich sag mal handwerklich, hast du da einen Anspruch, dass du sagst, das muss mindestens so gut sein, auch an Stellen, die man nicht sieht? Ja, also das war halt einfach, ich habe gesagt, ich will es gescheit machen. Ich hatte auch Angst davor, dass es am Ende zusammengepfriemelt oder wie auch immer aussieht. Und ich glaube, das ist mir relativ gut gelungen. Es gibt Autos, da guckst du auf 200 Schraubenköpfe. Ne? Und bei unserem siehst du genau 3. Ne? Und die siehst du nicht, aber ich sehe sie. Ja. Ihr seid ziemlich christlich, muss man sagen. Das heißt, ihr glaubt an Gott? Ja. Ja. Habe ich gesehen. Wo hast du das gesehen? Das ist ein Kreuz am Eingang. Ja, das ist von Meteora-Klöstern. Ja. Ist so. Ja, wir sind gläubig Christen. Wir sind jetzt nicht bei der katholischen Kirche oder bei der evangelischen, aber Ja gut, das ist ja auch keine Pflicht, ist ja so. Aber ich sag mal, das gibt dir Halt im Leben. Ja, es gibt mir vor allem Offenheit anderen Religionen gegenüber. Das ist vielleicht das Interessante. Habt ihr viele Religionen erlebt? Welche? Ja, den Moslems natürlich hauptsächlich. ja, Buddhismus. Wir waren auch jetzt nicht mit dem Sternchen, aber halt mit dem Flieger in Hin- Thailand. Hinduismus auch natürlich. Wir waren in Vietnam, wir waren in Eigentlich Kambodscha. alle Religionen. Ja. Ihr seid da sehr offen. Das ist so, weil ja immer mehr Leute sich abkehren von den Religionen. Kannst du das verstehen? Teils ja, Warum? weil sie nichts wissen. Weil sie wissen nichts. Nee. Ist so. Sie beschäftigen sich nicht damit. Ja. Und Paulus hat mal gesagt, der Glaube kommt vom Hören. Aber wenn nichts höre, dann nichts glaube. Ne? Das ist ähnlich wie beim wenn nichts höre, dicht. Ne? So, komm, wir zeigen mal ein bisschen was. Weil da, ich meine, es gibt ja 1000 Themen, die man hat, aber das heißt, Die Schaltzentrale. die Schaltzentrale. Da sind extrem digitale Instrumente. Klär mich mal auf, was können die alles? Ja, ich zeige es dir mal ganz kurz. Das ist jetzt also unser Display, was uns zeigt, das Mastervolt-Display, was uns zeigt, wie Für viel. Mastervolt drin. Ja, wir haben Mastervolt Lithium-Ionen-Batterien. Ist das gut, deiner Meinung nach? Ja, Das Beste? nah dran. Oder bestimmt, ist ein Premium-Hersteller, ist nicht ganz billig. Ihr seht hier, wir sind 100% voll. Wir haben 13,84 Volt. Wir verbrauchen im Moment keinen Strom, also 0,0 Ampere, wobei das nicht ganz stimmt, weil auch immer noch Strom von den Solarmodulen reinkommt. Und auch hier jetzt zum Beispiel, das sind die Ladewandler. Wenn ich jetzt den Motor starte, ne, dann stehen hier jeweils 40 Ampere. Also während der Fahrt kannst du Während der aufladen Fahrt, über den Generator. Lade ich mit 80 Ampere. So, jetzt hast du hier einen Gastank drin. Das habe ich einen Gastank, der zeigt mir an normalerweise, wie der Füllstandlevel ist beim Gastank. Ist der groß, der Gaser? Das ist ein 60 Liter Gastank, das heißt ungefähr 20 Kilo, vergleichbar fast 2 11 Kilo Flaschen. Ne? So, und das heißt, den kannst du überall aufladen. LPG gibt es überall? LPG gibt es nicht überall, aber gerade in Europa recht weit verbreitet. Ich habe dann hier die 3 Frischwassertanks. Ne? Der mittlere ist jetzt leer, die anderen 2 sind noch voll. Das ist ja goldig mit so Zeigerinstrumenten. Ja, ich habe es auch gern analog, ne, weil wenn du das halt digital machst, dann musst du halt immer muss dann was leuchten. Und dieses Leuchten, das geht einem auch Nachts. tierisch nachts auf den Senkel, ne? Weil hier dann jede LED, wir haben ja auch LED-Fahrlichter, also die sind schon richtig hell. Sag mal gerade, da oben musst du schon ein paar dran glauben. Ja, so ein bisschen, ne? Das ist Ich habe gemerkt, was ganz Schlimmes ist blau. Kennst du blau? Blaue LEDs nachts? Die leuchten wirklich einen Kilometer weit. Ja, und auch die Ladewandler da unten, die blinken auch noch, ne? Weil du fragst dich wirklich, was haben die geraucht, als sie das konzipiert hatten? Ja. Die haben noch nie in einem Reisemobil gepennt. Richtig, genau. Also ich sage immer, das blinkt bei uns da abends, nachts, wenn ich den Knochen nicht rausmache, also den Hauptschalter, dann blinkt es wie auf dem Flughafen. Ne? Hast du schön gemacht? Siehst du? Ja. Achtung, jetzt kommt er gleich wieder. Alle 3, 4, 5, 8 Sekunden. Boing. Und das ist nachts brutal hell.
Obwohl das in dem Kasten mit um die Ecke... Wir haben ja hier Lochblech drin, damit die Hitze, die entsteht, hier entweichen kann. Und das siehst du brutal. Ne? Ich hänge dann hier, wenn ich vergesse, einen Knochen rauszumachen, also den Hauptschalter rauszumachen, einen NATO-Knochen nennt man die Dinger, dann hänge ich hier halt ein Handtuch davor, ne? Oder irgendwas, damit ich das zu habe. Aber meistens mache ich eben den Hauptschalter raus. Und dann habe ich halt hier keinen Strom drauf und dann blinkt es auch nicht. Ne? Cool. Also ich liebe ja Mastervolt, muss ich sagen. Ich habe mein allererstes Auto hatte eine Mastervolt-Installation, kaskadierbar bis zum Abwinken, zuverlässig, habe ich gehört. Ja, ich meine, wir haben jetzt hier hinten dran 2 Mastervolt Lithium-Ionen-Batterien. Wir haben hier mit gesamt 360 Ampere-Stunden Leistung, also das sind 5 kW. Ich habe hier das Ladegerät, ich habe hier 2 Ladewandler, die Mac Plus von Mastervolt. Da kann jeder mit 50 Ampere laden. Wir haben es jetzt ein bisschen begrenzt auf 80, gemeinsam 80 Ampere, also jeder 40. Und die sind auch programmierbar, sodass ich die Leistung langsam hochfahre, weil das schont die Keilriemen. Weil wenn du jetzt da voll mit 50 Ampere reinballerst, dann wird von der Lichtmaschine so viel Leistung abgefordert, dass die so schwer geht, dass der Keilriemen durchrutscht. Ne? Das Drehmoment steigt dann enorm. Ja. Genau. Jetzt ist ja so, da vorne hast du ja jetzt Elektrik mit allen drum und dran, du musst da gut rankommen. Ja. Das musst du ja planen mit den Kabellängen, oder? Ja, natürlich. Du legst hier halt alle Kabel hierher. Ich habe hier Kabelkanäle überall verbaut, zwar oben an der Decke und unten am Boden. Und da liegen die ganzen Kabel drin, die treffen sich dann hier. Musst natürlich gut beschriften. Und dann hast du dann hier diese Hauptverteilung. Ist ja schon mal ein Kabel abgeraucht? Nee, abgeraucht nicht, das wäre auch schlimm, weil dann hättest du das Kabel zu unterdimensioniert. Nee, ich meine jetzt nicht ein Kabel, sondern ein Schuh, der dir abgeraucht ist, weil du vielleicht nicht fest genug angezogen hast oder so. Ja, also sowas kommt schon mal vor, ne? Das ist klar. Ne? Aber das Kabel sollte eigentlich nie abrauchen, weil du musst die Kabel immer so dimensionieren, dass der Strom, der da drüber fließt, nie zu groß ist. Ne? So, und was ist das da unten? Ist da auch ein Wechselrichter? Das ist ein Wechselrichter, 1500 Watt. Auch von Mastervolt? Nee, das ist Votronic. Ja. Ich hatte früher mal alles mit Votronic, bevor ich eben Lithium-Ionen-Batterien verbaut habe. Hier ist ein Solarladeregler von Votronic und den habe ich jetzt seit 10 Jahren drin. Läuft. Ja, und läuft. Und wie gesagt, auch 5 Jahre am Stück drin gewohnt. Und der Blindverbrauch geht? Das ist gegen 0. Gegen 0. Das heißt, du kannst laufen lassen. Das siehst du auch. Deswegen ist so ein Display ganz wichtig. Und der ist gerade an, der Wechselrichter? Der ist jetzt natürlich, ja, der ist sogar an, ja. Sogar an. Das siehst du da oben. Das ist also die Schaltung für den Wechselrichter. Den mache ich jetzt aus oder eben an. Der hat also Dauerbetrieb, gell? Kannst du auch machen, den automatisch. Kannst du auf Dauerbetrieb laufen lassen, der nimmt minimal Strom, Standby-Strom, und das ist die Heizung von Webasto. Was ist denn das für eine? Das ist die Dualtop RHA 100. Das ist ja geil. Nochmal den Satz. Dualtop RHA 100. Das ist also noch eine der ersten Dualtop Heizungen von Webasto. Da gibt es mittlerweile neuere Modelle, die heißen dann auch ein bisschen anders. Die kann noch nicht elektrisch Warmwasser machen oder heizen. Die neueren oder das größte Modell, die kann auch elektrisch heizen mit 2 kW, beziehungsweise kann ich dann auch elektrisch Warmwasser machen. Hier müsste ich jetzt, um Warmwasser zu machen, eben die Heizung starten. Ja? Also Diesel? Diesel. Das heißt, du hast eine Diesel-Luftheizung mit Warmwasser? Richtig. Okay, das ist ja eine tolle Geschichte zum Duschen. Hast du verstanden? Ja. Das ist schon ganz schön viel, was du hier ablässt, auch einmal so. Aber du kommst alles klar. In der Dusche, wenn du da stehst, guck mal, der Vorgang hinter dir, der ist ja so marokkanisch. Warte mal. Der hier? Ja, Der ist aus dem Senegal. der ist am Senegal. Ist eigentlich ein Sarong, Ein Saron. aber ich habe einen Vorhang gebraucht. Ich zeig mal gerade euer Kleiderhaken, weil der ist ja auch toll. Du kannst jetzt zumachen. Ja, genau. Also komm mal rein. Jetzt kann man hier, ne, zum Duschen macht man, oder wenn man das Klo benutzt, macht man halt dann die Tür zu. Ja. Dann hat man ein bisschen mehr Privacy. Was ist hier? Das ist unser Kleiderschrank. Oben Hängeteile. Also für den Zoll, die finden den erst gar nicht. Ja, zum Teil, ne, aber eben Jacken oder Kleider, die Edith, haben wir hier in einem Hängeteil, und dann kommen hier halt Socken, Unterwäsche. Die Edith sieht so ein bisschen aus wie Marillion. Ich weiß nicht, ob die kennst, die Band. Ja, Marillion kennt man schon. Genau, Marillion. Die irgendwie da sind, so ein bisschen frei, querbeet. Du hast keine Norm, oder? Das heißt, Nee, oder? geht gar nicht. So Mode und so, H&M. Nee, ist Nee. nicht meins. Ich Ist hab alles handgemacht? eigener Stil. Nicht handgemacht, aber adaptiert und ja. Du nähst selber?
Hast du eine Nähmaschine hier? Ich habe sie nicht dabei, aber ich habe eine, ja. Okay. Hast du den Mantel dabei? Er ist nicht dabei, ne? Nee, die Strickjacke habe ich dabei, aber die ist Die noch Strickjacke. reingestopft. Habt ihr einen Safe, einen Tresor? Ja. Nee, braucht ihr nicht. Und wenn wir einen hätten, würde ich es dir jetzt hier nicht erzählen, ne? Weil dann könnte ich ihn auch gleich wieder rausreißen, ne? Habe ich ganz oft, dass ich die filme und die zeigen mir den auch noch. Ja, Finde ich schön, das wäre blöd, ne? Aber mach mal unten auf, was ist da drin? Das interessiert jetzt mehr, das ist Ediths Unterwäsche. Das ist ja viel interessanter, auch ordentlicher als bei mir. Ne? Sie macht bei mir nichts in der Schublade, also das sieht aus wie Dingens. Und ich habe halt die frisch gewaschenen Unterhosen einfach hier in die Schublade gepfeffert. Ne? Das, Was ich toll finde, ökonomisch seid ihr, du machst immer nur eine Verriegelung zu, oder? Die langt. ja, du brauchst da gar keine zumachen. Nur, das habe ich ehrlich gesagt, kleiner Fehler. Ne? Ein bisschen zu eng dimensioniert Ja. für die geöffneten Pushlocks. Also die Seite müssen wir immer zumachen, dass wenn wir hier drüber fahren. Ja. Ansonsten gibt es hier, geht schon auch, aber das siehst du, ne? Ah, es geht nicht vorbei. Ja. Okay, Ja, verstanden. so. Dann gibt es hier schwarze Streifen auf der Tür. Ja, ist auch eine Sicherheit. Das heißt, du weißt, da ist noch was offen. Ja, aber Was ganz ist ein unten? Fehler. Habt ihr so ein Sauereienfach eigentlich mit so Chips und... Sauereien. Pornos oder was? Nein, ich meine mit so Erdnüssen, Chips und Schokolade und so. Ja, also Das mehrere. kann ja heiß werden, oder? So Soletti, was ist das Das denn? ist noch aus Soletti, ist glaube ich nicht drinnen, aber Soletti sind nochmal die Salzstangerl aus Österreich. Aber Österreich. es ist nur noch ein trockenes Brot drin aus Griechenland. Warte, ich zeig mal gerade. Ein trockenes Brot. Vielleicht nicht mehr so ganz. Aber Manna hast du dabei. Auch nicht. Das ist auch, Ja, das ist ich auch ich keine liebe Meinung. Dosen, drum habe ich da immer ähnlich. Also da hast du gesammelt. So, da sind aber aus Griechenland sind noch Kürbiskerne. Ja, genau, das ist aus Griechenland noch. Gibt es auch Lidl in Griechenland? Ja, gibt es auch. Oh Gott, überall. Auch aus Australien. In Australien auch? Ja, schauen, was es da drinnen gibt. Ist Manna noch drin? Alte Lebkuchen. Alte Lebkuchen. Den hast du nicht gegessen. Möchtest du nicht Lebkuchen? Ja, die kannst du aber eintunken in den Kaffee, oder? Geht gar nicht. Total frische Lebkuchen. Aber was da hinten, das sind, was da hinten drin liegt, Keine das Ahnung, sind ich seh's Erbsen, gar oder? Nee, Maiskörner. Maiskörner. Maiskörner sind das und das sind Peanuts. Und Peanuts. Ah ja, und das sind noch ein paar Die da links, meine ich. Mamasuppen, die da. Das da? Was ist das? Maiskörner. Maiskörner. Aus Griechenland. Ja, das ist noch alles. Okay. Ihr kocht immer frisch? Ja, recht Wir viel. kochen gerne, ja. So, das Ich heißt finde jetzt, es immer Wahnsinn, wie man mit relativ wenig Platz so lange auskommen kann. du, das geht. Eine Man kann Studentenbude. einkaufen. Ja, aber wenn ich allein schon meinen Kleiderschrank angucke, Ja, legst du dann auf? Das legst du auf. ja. Das brauchst du auch nicht. Ich meine, ich habe eigentlich sogar mehr Klamotten dabei als die Edith. Ne? Ja, und Weil- mehr Schuhe. Oder? Und ja, aber ich habe dann halt auch noch Arbeitsklamotten. Ne? Du musst ja ich unter die auch. Karre liegen und so. Ne? Und dann brauchst du ihn kurz und ihn lang. Wenn es warm ist und wenn es kalt ist. Ich glaube, man gewöhnt sich dran, ne? ja. Du brauchst doch andere Sachen einfach. Was ich total geil finde, dass du die Nespresso-Kapseln an jedem Ort der Welt kriegst, immer als Kopie. Hier vorne aus Griechenland, Genau. zeige ich mal gerade 10 plus 2. Das heißt, das ist schon eine sichere Anlage, so ein Nespresso-Gerät, oder? Sehr praktisch für Messen vor allem. Und der Das heißt- Uli wollte sie unbedingt mitnehmen, habe ich gesagt, nur unter der Bedingung, dass sie fix eingebaut wird. Also ich musste dann dieses Rack hier ums Verracken einbauen. Ne? So, damit halt weil sie musste immer die Kaffeemaschine unten rausprimeln und das. Achtung, war halt doof. Werbung. Wohnmobile selbst nee, ausbauen und sehr optimieren. Das ist ein Buch von Ulrich Dolde. Du kennst den Ulrich? Ja, flüchtig, ne? Das bist du. Ja, er ist So, und flüchtig. er hat ein Buch geschrieben. Er ist schon hier ein Star auf der Messe, kann man schon sagen, oder? Er hat so ein Standardwerk geschrieben für den Thema Ausbau. Gibt es noch mehrere Leute, die es geschrieben haben? Kollegen auch? Ja, gibt es auch. Gibt's auch. Ja. Sind die auch gut, die Bücher? Guckt ihr die mal? Ja, schauen wir uns auch an, ja, euch klar. an. Natürlich. So, aber das ist ja so, das ist ja alles entstanden. Ich habe mir dieses Buch gekauft vor ungefähr, weiß gar nicht, 6, 7 Jahren war das so da. Da war noch eine CD-ROM dabei. Das war ziemlich cool, das habt ihr eingestellt. Aber das Buch sah genauso aus. Du hast gar nicht so viel geändert. Die Titelzeit ist gleich geblieben. Gibt es Leute, die alle Bücher haben, alle Ausgaben von euch? Gibt es. Ja. Finde ich auch cool. Gibt es Leute, da musst du was reinschreiben, so deine Unterschrift? Ja, natürlich. Also hier gerade auf der Messe muss man halt immer öfter mal signieren. Oder ich biete es den Leuten auch an, wenn sie das Ich gerne wollte gerade möchten. sagen, es ne? macht doch auch Spaß. Ja, ne? ist ja auch schön und es macht es auch ein bisschen individuell. Mich hat noch nie einer nach einer Unterschrift gefragt, noch nicht mal nach einer Karte, ja, oder so irgendwas, weil die alle denken, der hat eh keine dabei. Also Warte, du ich zeig darfst mal bei mir gerne mal auf irgendeine Überweisung unterschreiben. Ne? Ja, das habe ich schon vermutet. Ja, So, zum Beispiel. frisches Gemüse, das heißt, die Zwiebeln sind ganz frisch. Ganz frisch, ja. Das
Das sind ja griechische Zwiebeln, wir haben hier... Das ist sicher saatgutfest. Plantage, ne? Das ist ja jetzt neu, die senkrechte Anbauweise. Und die werden immer wieder besprüht und dann wachsen die da und dann kommen die Tomaten demnächst auch dazu. Sag mal, wenn du jetzt so Wohnmobile, ich sag mal, diese Luxusklasse mit eingebauten Spülmaschine, Waschmaschine ist ja so ein Thema. Du willst eine haben, oder? Ja, möchte ich haben. Ja. Aber das liegt daran, dass ich Arthrose habe. Du hast Arthrose? Das heißt, du kannst nicht mehr walten. Ja, ich habe Schmerzen. Du musst unbedingt eine Salbe ausprobieren. Die ist ganz wichtig. Die kommt aus Salzburg. Das ist von Moncha, heißt die Apotheke. Aha. Der hat einen Hammer, der verkauft die weltweit. Das ist eine Salbe, entzündungshemmend, schmerzstillend. Unvorstellbar, verkauft der weltweit. Der hat eine Apotheke und verkauft die, nee, aus Innsbruck ist der. Okay. Moncha, Apotheke Moncha heißt die. M-O-N-C-H-A. Also einfach Moncha eingeben und der kommt aus Österreich, aus einem Landsmann von dir und der hat diese Salbe gemacht und die hilft wirklich. Ist der Werde Hammer. ich probieren. Ja. Werde ich Du weißt, definitiv Innsbruck ist ja so eine probieren. Skifahrerregion und die benutzen die für den Skisport, wenn die da Schmerzen haben. Okay, So, cool. die Schmerzsalbe. Also danke für den Tipp. Heißt Dolo Verde. Dolo Verde. Dolo Verde ist ein Apotheker. Okay, Cool. Weil das, also bitte auch fragen Sie vorher Ihren Apotheker oder einen Arzt, ja, bevor Sie die benutzen und bitte nicht in Schleimhäute einführen. Das kann ich nicht, weil sie brennt. Ja, das ist, Das merkst du dann. sie riecht aber gut. Vorher die Hände waschen. Ja, unbedingt. Also nicht in die Augen machen, denn sie brennt und sie riecht gut. Weil es normal so Oma-Salben, die riechen ja nicht gut und die riecht gut. So, jetzt habe ich genug Werbung gemacht. Aber das ist ein Buch, das kann man kaufen. Da gibt es 2 Versionen. Es kostet, glaube ich, 38 € als Digitalversion. 38,90 als E-Book, 38,90 als E-Book. 67,90 als Hardcover. Empfehle euch das Hardcover. Kriegt man das E-Book dabei beim Hardcover? Gibt es auch im Bundle, dann kostet es 92,90. Also 2,99 habe ich beides. Spart 13,90 €. Wie viele Updates machst du im Jahr? Nicht im Jahr. Ich mache also normalerweise läuft so eine Ausgabe 3 bis 4 Jahre. Ja, manchmal, ich habe früher weniger gedruckt, dann liefen die nur 2 Jahre, aber das da muss dann halt fast schon jedes Jahr irgendwie wieder dran und deswegen haben wir gesagt, jetzt machen wir ein bisschen Mach mehr. mal auf bitte, dass wir mal sehen. Es gibt verschiedene Kapitel. Wo fängt es an? Ja. Wo fängt es an? Beim ersten? Warte, ich zeig das mal gerade. Also für alle, die nicht wissen, was ein Buch ist. Das wird wie folgt gelesen. Ja, genau. Also Von das ist links nach rechts. nicht digital. Das heißt, man schlägt es so auf. So, und da sind praktisch, das ist auch keine, du brauchst keine Batterie dafür, du brauchst nicht aufgeladen werden. Nee, das funktioniert völlig analog. Analog. Ja. Das heißt, du gehst dann rum, du hast einen Code dann hier mit drin, der da ist, dann, das heißt, man blättert das. Man muss manuell blättern, ja. Also Blättern. das muss man vielleicht dazu sagen. Ich kann die Schriftgröße auch nicht ändern. Eher nicht, nein. Und man kann auch, nur Kannst du das nochmal reinzoomen. zeigen, das Blättern? Das habe ich noch Warte, nicht ich zeig's gesehen. nochmal. Hast du das noch nicht Mit gesehen? einer Ne? mechanischen Okular geht es. Du liest das von da nach da. Ah, ja, Ja. okay. Und Ich das habe mal ist, gehört, man nimmt da so die Finger und die Spucke noch dazu. Ah, bitte oder? nicht, ne? Das ist aber das Ding nicht voll. so, Ne? also das ist ein Buch. E-Books ist ja klar, kennt jedes Kind, aber diese Bücher, ist das denn so, du druckst die jetzt on demand oder? Nee. Nee, das haben wir schon ein paar tausend Stück gedruckt. Ja. Und die verkaufen wir dann halt. Und wenn die weg sind, wird es überarbeitet. Das weiß man ja vorher dann schon ein bisschen, mit einem halben Jahr Vorlauf. Und dann wird eben die nächste Ausgabe gemacht. Und da kommen dann halt wieder die neuen Themen rein, weil sie irgendwas getan hat im Markt. Und in der Regel sind es zwischen 150 und 180 Seiten, die ich neu mache. So, wenn das ich ist so. eine neue Ausgabe Das Ding hat viele Seiten, das heißt, du kriegst viel für dein Geld, zumindest mal viele Seiten. Ob der Inhalt dann so gut ist, 600. Du kamst aber noch nie auf die Idee, warte, ich zeig das mal. Bist du das? Ja. Ja, das war also das erste Mal warmes Wasser habend. Ne, steht sogar das Datum 27. dabei. September 2008, 0:05 Uhr. Ja, Erstes heißes Fußbad in der Küche. Richtig, ich bin in der Küche gesessen, habe hier die Füße reingestreckt und habe... War so kalt, oder? Ja, war ziemlich kalter, in 2008, ziemlich kalter September. Und ich war dann so stolz, dass das Ding läuft und habe mich dann da in die Küche gesetzt. Da war dieses Kochfeld noch nicht da, deswegen auf das würde ich Das jetzt nicht gleiche drauf sitzen. Sternchen. Ja, klar. Oder? Wie das gleiche Sternchen. Du kannst ja so das Fahrgestell, das ist ja hier nur festgemacht, glaube ich, an 4 Punkten. Genau. Du kannst einfach absetzen, auf neues Sternchen machen. So haben wir das gemacht. Der Koffer ist jetzt in 2008 gebaut. Der hat jetzt 14 Jahre auf dem Buckel. Und das Fahrgestell, das haben wir ja, wie ich vorhin gesagt habe, beim Tobi in Hasloch neu aufgebaut bei 4Wheel24. Haben ein 917er Fahrgestell aufgebaut und das eben so gebaut, auch mit dem Abschneiden, dass der alte Koffer auf das neue Fahrgestell passt. Ne? Sag mal, du kannst auch, es gibt doch so, wie soll ich das sagen, es gibt doch so Wüstengebiete, wo du drüber fährst und das fühlt sich an wie Bahnschwellen. So hart ist das. Ja, Wellblech meinst du? Wellblech, ja. Ja. Gibt's das wirklich? Ja, natürlich.
Und das fällt ja nicht auseinander, das Wohnmobil? Nee, da macht man dann zum Beispiel das eben genauso, dass man eben die Luft ablässt, jetzt auf, sagen wir mal, 3,5 Bar. Dann ist komfortabler. Und der Reifen, der ist ja dann ein bisschen weich. Der federt dann und der federt das weitgehend weg. Ne? Okay. Aber ansonsten nicht zu empfehlen, weil da ist wahrscheinlich alles, was sich irgendwie bewegt, wird wahrscheinlich Verschleiß unterliegen, oder? Ja, also wenn du Wellblech jetzt mit 5 Bar fährst, dann haut sie halt die Plomben aus der Raffel. Ne? Wenn ich kurz was sagen darf, in 10 Minuten wäre das Essen fertig. Es gibt, Was gibt's denn? was Asiatisches, der Koch macht leckere... Ist das jugendfrei? Oder Ja, komplett und auch mit Vitaminen. Wer bist du? Ich bin der Tobias von Vorbild 24. Vorbild 24. Das heißt, da hast du es zusammengebaut. Das wird übrigens... Wer ist Vorbild 24? Egal. So, also dieses Buch kann man kaufen. Ich zeig's mal gerade. Kapitel 22 heißt Heizung, Warmwasser und Kühlung. Mach mal weiter, mach mal irgendwie Kapitel 24. 25, Möbelbau, Teil 2, Bett, Sitzgruppe. Ist es so, dass man ein CAD-Programm auch benutzen kann? Was empfiehlst du für die Planung? Also gibt es da Software, die irgendwie, oder hast du welche geschrieben selber? Ja, krass, du kennst ein ganzes Buch. Ich kann fast schon sagen, ja doch, ich habe es auch geschrieben. Ne? Kapitel 11 ist Grundrissplanung. Ja. Ich habe damals, das war ja nicht geplant, dass ich ein Buch mache. Ne? Also ich habe das ja nur für mich gemacht und habe halt angefangen, weil ich mit Excel gut umgehen kann, habe ich angefangen auf Excel solche Pläne zu machen. Ne? Weil du schmeißt dann wieder irgendwas um und wenn du das halt von Hand zeichnest. Also Microsoft Excel? Ja. Okay. Ja, und dann schmeiße ich das halt wieder um und dann fängst du wieder von vorne an und so nehme ich halt das Kästchen und schiebe es halt von hier nach hier, ne? Weil das ist hier zum Beispiel, das sind einfach verschiedene Grundrisse oder Formen, ne? Du immer das Bett hinten, aber dann kannst du mal die Sitzgruppe hier hinpacken oder die Sitzgruppe hier hin, ne? Und dann musst du halt mit dem Bad anders umgehen und so kannst du halt dann deinen Grundriss finden, wie du es gerne hättest. Das Ganze kann man aber auch in 3D machen, ne? Zum Beispiel SketchUp. Und das ist was, das kannst du dir kostenlos runterladen. Das sind also diese Dateien mit diesen ganzen Grundrissen. Ach so, das sind so Vorlagen, die kannst du... Das sind Vorlagen, da guckst du dann, okay, welcher Grundriss kommt denn dem unseren oder unseren Bedürfnissen am nächsten und dann sagst du, okay... Ach, du hast viele Standardgrundrisse, hast du schon mal so als Basis? Das waren unsere Überlegungen einfach. Das waren unsere Überlegungen. Ja. Wir wollten ja ursprünglich mal ein Motorrad drinnen haben. Und ja, das war dann zum Beispiel die Variante hier mit Motorrad drinnen. Ja. Wo ist sie? Kleiner verlässender Raum. Weiter vorne. Ja, und das waren dann halt Überlegungen, die hier, ne, und dann verwirfst du das wieder und all diese Pläne, die kriegen meine Leser jetzt. Du packst da voll aus. Das heißt, wenn du das Buch hast, kannst du Elektrik machen, Wasser machen, Solar machen, genau. Dämmung machen, alles, steht alles drin. Richtig, wir haben dann noch ein zweites Planungstool, das du dir auch kostenlos runterladen kannst, eben zur Elektrik. Das ist auch ein bisschen unkonventionell, weil kein Mensch plant seine Elektrik im PowerPoint. Aber ich habe ja vorhin schon erzählt, das war meine erste Skizze. Das ist sehr vertrauenserweckend. Aber wie lange hast du gebraucht, um dir das Ganze anzueignen? Ich habe 8 Monate für den Ausbau gebraucht und in dem Stadium ist es halt dann auch entstanden. Ne? Dann nimmst du dann zum Beispiel auch den Zusatznutzen von so einem Grundriss. Du nimmst den dann her, wenn du deinen Grundriss gefunden hast und planst damit die Elektrik. Ja? Und das ist jetzt zum Beispiel hier unser Grundriss mit der Elektrik geplant. Du musst ja planen, wo habe ich eine Lampe, wo ist die Wasserpumpe, weil ich muss ja dort ein passendes Kabel hinlegen. Du kannst ja überall Kabel hinlegen und sagen, okay, dann kann ich später wechseln. Naja, das geht eben so nicht, weil du musst ja immer den entsprechenden Kabelquerschnitt auch verlegen. Ne? Und du musst ja wissen, okay, wo ist die Wasserpumpe? Bei der Wasserpumpe habe ich zum Beispiel ein 6 Quadrat Kabel verbaut. Ne? Und also mehr Strom? Ja, also dickeres Kabel, weil da fließt ja auch mehr Strom. Da wird ja auch Leistung abgefordert, insbesondere wenn die jetzt das Wasser durch eine Filteranlage pumpt. Ne? Und bei einer LED-Funzel, da brauche ich halt nur ein 0,75 Quadrat Kabel. Ist dein Tipp 24 12 Volt innen oder immer 12 Volt? Es gibt nicht richtig oder falsch. Ich habe das Thema im Buch, wie viele andere, diskutiert. Echt? Auch das Thema? Ja, natürlich. Ja. Das findest du hier in der Vorbereitung der Elektrik. Weil du brauchst nur praktisch die Hälfte des Querschnitts bei 24. Ja, aber das hat auch Nachteile. Ne? Ja. Also es gibt viele, die mit dem LKW-Fahrgestell kommen und dann das auf 24 Volt gehen. Das ist auch in Ordnung, aber nur dann, wenn du die 24 Volt aus entweder 2 24 Volt Batterien erzeugst oder aus 4 12 Volt Batterien, ne, die in Reihen Parallelschaltung geschaltet sind. Ja. Genau, weil die größte Gefahr ist natürlich, wenn du jetzt die 24 Volt, wie 90% der Leute machen, aus 2 12 Volt Batterien erzeugst, die du in Reihe schaltest, dann werden aus 12 24 Volt. Ja. Und wenn dir jetzt eine ausfällt,
Das Problem haben wir auch bei den Starterbatterien. Wenn eine ausfällt, ist das ganze Ding tot. Ja. Also nirgends Kühlschrank, nirgends Heizung, nirgends Wasserpumpe, nirgends Licht. Wenn du nichts höre, dicht. Wenn nichts höre, dicht, ne? Und dann ist blöd. Ne? Und wenn nichts Licht, Also dann heißt, dunkel. heißt 2x12 Volt und nochmal 2x12 Volt und dann ist alles schön. Dann ist 24 Volt okay. Aber jetzt aus 2 12 Volt eine 24 Volt Elektrik zu machen, Also machen wir uns ist ein nichts bisschen vor. Harakiri, ne? Selbst Mercedes-Benz macht die 24 Volt aus 2x12 Volt. Natürlich, Ja. natürlich. Aber Mercedes-Benz fährt halt, oder die Autos sind eigentlich gedacht, ne, die fahren halt hier in Europa rum. Und wenn dir jetzt eine Batterie aussteigt, dann findest du den Truck-Service und der bringt dir eine und dann haust du die rein und fährst weiter. Wenn du aber irgendwo im tiefsten Afrika, sage ich mal Mauretanien, ist eines der unterentwickelsten Länder, ne, wenn du da hinten in die Walachei fährst und bist 2 Tage Piste gefahren und dir steigt deine Batterie aus, dann musst du dir selber weiterhelfen können. Ne? So, es gibt jetzt Essen. Das heißt, ein guter Punkt, um einen Absprung zu finden. Also das Genau. Buch kann man sich kaufen. Ich denke, die 68 Euro, 67,90. 67,90 sind gut angelegt. Es wird ja alles teurer, kostet demnächst mehr. Ja. So, zeig mal hinten. Warte, ich zeig. Also jetzt schnell kaufen. Wir haben heute den 16.06.2022. So sieht es aus. Und ich kann euch nur empfehlen, ist auch ein sehr schönes Geschenk an Leute, die vom Wohnmobil keine Ahnung haben. Also wenn ihr euch das selber schenken wollt, dann macht ihr am besten zum Geburtstag eurer Frau. Schenkt ihr das eurer Frau. Genau. Das ist so wie die Bohrmaschine, die sie Ja, richtig, ja. Aber was waren die schönsten Geburtstagsgeschenke, die du schon bekommen hast? Von deinem Freund. An deinem Freund? Ein Fotoalbum von ihm selbst gemacht, selbst eingeklebt und Gut, beschrieben. ihr seid und noch so. jung, da kriegst du sowas noch. Aber gab es schon Socken? Nee. Nee. Krawatte? Achso, nee, umgekehrt. Und Werkzeug hast du bekommen? Nee. Einen Kochtopf? Nee, aber er hat einen Kochtopf von seinem Bruder bekommen. Gut, das geht ja noch, oder? Das geht ja noch, ne? Aber ja, in dem Alter geht es noch nicht. Also wir können uns tausendfach unterhalten. Router, was ist das Richtige? Aber du hast ja eben schon beantwortet, hast gesagt, brauchst keinen Nutzen, Handy, steckst dir da die Karte rein vom. Das heißt, am besten 1, 2 Handys in Reserve mitnehmen. Ja. Das ist, die Dinger gibt es ja nicht mal nicht wegschmeißen, oder? Die Handys. Also wenn die irgendwie nicht mehr gebraucht werden. Ich finde dich so entspannt, wie du da rumhängst. Weil das ist ist ja auch zu Hause, ne? Ja, sie ist zu Hause. Ja. So, wir machen einen Cut. Das ist euer beider Vorname? Edith Edith und Uli. Uli. So, Dolde. Ihr seid verheiratet? Wir sind verheiratet. Du bist auch eine Dolde. Ich bin auch eine Dolde. Ja, Blütendolde eine Blütendolde. Eine Blütendolde. Komm, wir gehen mal raus, machen mal Abmoderation. Jetzt gibt's Essen. Ich habe viel gelernt. Wenn ihr Fragen habt, geht am besten auf die Seite. Die URL, also die Internetadresse lautet. Würde dann tendenziell heißen wohnmobil-selbstausbau.com. So, jetzt komme ich hier nicht durch eure Magnettür. Ist ja wie bei Star Wars hier. Magnetisch. Wir gehen mal hier durch. Hat dir gefallen? Mir hat super gefallen. Vor allem jetzt dieser Abschluss mit dem super wohnlichen Camp. So, jetzt gehen wir mal nach vorne. Ist der Tobi. Hallo Tobi. Liegt mein Haufen hier im Weg? Nee, überhaupt nicht. Der ist ja auch, der passt sich ja gut an wie ein Chamäleon mit der Farbe im Gras. Ne? Guck mal rein, was hättest du denn da vorne? Ja, zeig mal, was zu essen gibt. Wir haben der Harald aus unserem Team. Harald, komm mal her, jetzt hier. Mensch, Halt, jetzt guck mal Achtung, her. jetzt kommst du. Oh, na, es gibt was zu essen hier heute. Boah, Kohlenhydrate. Ja, Kohlenhydrate, gute chinesische Küche. Das ist du bist Chinese? Ja, sieht man doch. So, ich zeig dich mal gerade. Man muss auch sagen, du bekochst ja nicht nur eine Person, sondern für viele Leute. Ja, gerne. Ja. Ist das eine Herausforderung? Nee. Das heißt, du machst das so. Wie hast du es jetzt gemacht? Hast du die jetzt gekocht, die Nudeln? Nein, das sind chinesische Nudeln, die musst du nur mit heißem Wasser warm machen und dann aufhören. Dann Schweinefilet, schönes China-Gemüse und chinesische Gewürze natürlich, ganz lecker. Sehr schön. So, vielen Dank euch allen. Es gibt jetzt was zu essen. Auch von dir. Mach das Und Ding aus, das Essen. ja, ich mach's aus. Und denkt dran, kauft das Buch und das ist Sternchen mit Edith und Uli. Ciao, ciao.